Oh nein, oh nein, er ist 4 Sekunden zu spät. So nicht, Freunde der Sonne. So nicht. Ich hoff, dass alles funktioniert, das ist immer das Allerwichtigste. So, Gamepad is ready. Hören selber tue ich mich noch nicht. Dann nehmen wir noch einen Zug aus der Rassismuspille. Funktioniert, das ist immer das Allerwichtigste. Was ist denn das rechts unten da für? So, Gamepad is ready. Hören selber tue ich mich noch nicht. Dann nehmen wir noch einen Zug aus der Rassismuspille. Ah, zwei auf einmal. Timmy Boy, das war klar. Alter, wo ist denn die Tröte? Wo ist denn überhaupt alles wieder? Kruzifix nochmal. Timmy Boy, kriegst du wieder heim. Habe! Ich bin's, 1 Birger, 1:20:01, Mika, 1 neues Spiel. Irgendwo hab ich schon gelesen, Manor Lords wo? Hab ich ausführlich in Discord in der Ankündigung geschrieben. Ruhe. Kuss auf die Nuss. So sieht's aus. So, ich bin da, wer ist noch da? Alle sind da. Grüß mal einen Haufen rein. Habe die Ehre an den Sonntag, an den Philipp, an den Marvel, an die Walter, glaub ich, an den Stashi, an den Tommy, an den Benedikt, an den Vlogger, an den Mortal, an den Sumselglück, an den Hacker, an den Forest Squad, an den Firehunter, an den Dogner, an den Dominik, an den zweiten Dominik, an den dritten Dominik. Sag ich, ja, heißen jetzt nimmer alle, wie war's vorher? Florian, das Florian, der Dominik ist das neue Florian. So schauen wir aus. So, grüß Gott beieinander. Oh, ich hab einen Kreuzweh, hab ich. Ich weiß nicht von was, aber ich hab einen Kreuzweh, hab ich. So, Death Counter Exploding in drei, zwei, ja, schauen wir mal. In Hades gehört Sterben dazu. It is what it is. Was soll ich machen? Björn! Hab's auch endlich mal wieder geschafft, live zu sein. Das ist das Wichtigste. Herr Björn, hauen Sie hinein. Ich hoffe, das wird ein guter Stream. Ich hoffe, wir haben ein gutes Spiel vor uns. Das ist eigentlich das Allerwichtigste. Der Mika ist auch wieder Serious Gameplay Day. Muss man auch dazu sagen. Da wird kein Bullshit gespielt. Wobei das am Montag eigentlich auch kein Bullshit war. So wirklich, muss ich ganz ehrlich sagen. War ein gutes Spiel, aber stressig. Heiliges kein Unrecht. Wenn du kein Pro-Gamer nicht bist, dann laufst du komplett aus. Steffi schreibt, Auftrag erkannt, fett im Lotto gewinnen, dann kann man sich den Arbeitskrampf sparen und hat Zeit zum Zocken. Das, ja, an dem arbeite ich schon lange, aber das, it doesn't work. Herr Lambert! Servus, Big Bear, bin auch wieder da und bin gespannt. Du und bin gespannt. Das hoffe ich doch sehr. Merci dir. Kuss auf die Nuss. Schluss mit der Donaterei. Was macht die Küche, Herr Vlogger? Oh mein Gott, wie weit sind wir? Wir haben so bei 40, also nach euch wären wir bei 26 Prozent. Ich würd sagen 40 Prozent. Es ist alles außergerissen. Gestern war der Elektromann da, der hat mir einen Haufen neue Steckdosen angefangen zum Fräsen und so weiter, die haben schon drin. Jetzt kommt morgen der Wassersepp, das mach ich mit Sicherheit auch nicht selber, weil da kann ich gleich einfach dran Wasserhahn auf und lass laufen, weil's eh wurscht ist. Und ja, morgen kommt der Rohrenmann und am Freitag kommt der Putzmann. Das ist auch was, was ich nicht selber mach. So, aber das ist, da kann ich die Wind gleich lassen, wie es ist. Und dann schauen wir mal, wie viele Streams braucht die Küche noch? Im Schnitt 10. Wie viele Streams braucht die Küche noch, wenn wir bei der Anzahl sind? Ich weiß jetzt nicht, was du gemeint hast. Ich schätze, also, ich muss nicht auf so viele Leute warten. Das ist halt das. Also das war mir schon klar, dass ich die nicht diese Woche alle unter ein Dach krieg. Am Montag kommt der, am Dienstag der, am Mittwoch der und am Donnerstag der und am Freitag wird gestrichen und nächsten Montag kann ich's aufbauen. Das wird so nicht laufen. Also ich brauch noch mindestens 2 Wochen. Also mindestens. Der Putz muss dricken, ewig, und 3 Tage oder 4 Tage oder vielleicht sogar 5 Tage, je nachdem. Dann gehört gestrichen, da drin muss dann dreimal gestrichen werden, das dauert auch Minimum 3 Tage. Dann kann ich einen Boden einlegen, gut, das ist nicht recht groß, das ist gleich auf einen Vormittag oder auf einen ganzen Tag vielleicht erledigt. Und dann kann ich die Küche einbauen. Also ich brauch Minimum noch 3 Wochen. Aber das Gröbste, also die gröbste kreislige Drecksarbeit für mich selber, die ist erstmal vorbei. Aber trotzdem muss ich natürlich umeinander wurschteln, mit Handwerker umeinander geiern und weiß, was es ist. So, jetzt, wie viele Leute hab ich jetzt wieder übersehen? Andi Band, merci dir. Dani, merci dir. Herr Damberg, merci dir. Servus, Birkbert, das hab ich noch gelesen. Wollner Luke, servus beieinander, hab heut sauber reingeschissen bei der Technikprüfung. Bitte erheitere mich, bärtiger Mann des Internets. Ja, ist es wieder so, du hast schon ein Ergebnis und du hast reingeschissen? Oder sind es die typischen Streberspackos, die sagen: „Oh Gott, ich war so schlecht! Ah, oh Gott, ich hab überhaupt nichts gewusst!“ Und am nächsten Tag, wenn Probe ausgeteilt wird: „Ja, ich bin nur eins mit 99 Prozent.“ Da Kante schon wieder! Linze! Hab ich, Birger, ist fucking schöner Stream. Grüß nach Landau, grüß nach Scheiße, ich weiß nicht, wo du wohnst. Oder das hast du mit Sicherheit schon mal gesagt, in welche Richtung, das hab ich einfach vergessen. Und er trinkt schon wieder einen Haken. Lass dir deinen Haken schmecken. Merci dir. Ja, Gerwin, merci für deinen Zwickel. Grüße von zu Hause, Grüße zu Ihnen nach Hause. Der Weibier schreibt, der Putz muss trocknen, die Frau muss trocknen, die Viecher müssen trocknen, ich muss trocknen. Ja, alle müssen trocknen. Also, Alter, ohne Scheiß, da drin, du hast keine Vorstellungen, was für ein beschissenes Drecksloch das war. So unfassbar. Das is unfassbar eigentlich. Das kannst keinem normalen Menschen net sagen, das kannst keinem sagen, das kannst keinem, das und alle. Und es übertrifft alles, was ihr euch grad vorstellt. Und zwar Meilen, 5 miles high. Ja? Ja. Is unvorstellbar eigentlich, was wir uns da 8 Jahr lang gedacht haben. Keine Ahnung. Alter, wie ich die alte Küche zusammengeschustert hab, do weiß kein Mensch, was das war. Ja, wird schon passen. Philipp, du willst bloß dei Brotsteuer zahlen, deswegen kein Männerlords. Leerzeichen, Leerzeichen, Leerzeichen. Männerlords einfach aus dem Grund net, weil einfach Hades 2 gekommen is und mich Hades einfach interessiert. Aber I wart lieber auf die PS5-Version, weil mei PC, glaub i, packt das nimmer. Wait, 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 wait! Ich tät Hades 2 gern selber schon spielen, aber ich wart lieber auf die PS5, weil mein PC, glaub ich, ich bin mir gar nicht sicher, ob Hades, erst einmal danke dir, zweitens, ich bin mir gar nicht so sicher, ob Hades so ein unfassbares Grafikmonstrum ist, dass du einen fetten PC brauchst. Das Artwork und so weiter da hinter mir, dieser Artstyle taugt mir dermaßen, dass ich schon wieder herschleudern kann. Sag ich dir, wie's is. Und es ist also eine Comic-Grafik, es ist jetzt eine Artstyle-Grafik auch in-game. Soweit ich das jetzt von Screenshots gesehen hab. Ich hab noch keinerlei Gameplay gesehen. Ich weiß nicht, um was das, also ich weiß schon grob, um was das geht, aber ich weiß nicht, was und überhaupt und sowieso. Wir werden sehen. Und Hades 1, das war, wann war denn Hades 1, Alter, das hab ich offstream gespielt. Also was heißt offstream? Damals haben wir noch nicht wirklich gestreamt. Da hab ich sowieso auch, hätt ich auch gemeint, das ist nichts für den Stream, weil das ist halt einfach serious Gameplay und ein ernsthaftes Spiel und so weiter. Da haben wir nur Blödsinn gemacht. Ich kann mich an nichts mehr erinnern. Das ist halt ein Roguelike, du laufst rein, das ist eigentlich immer dasselbe, aber immer anders. Und du stirbst in einer Tour. Und wirst halt dann beim nächsten Run bist dann wieder stärker. Das ist ja typisch Roguelike halt einfach. Wir werden sehen. Schauen wir mal, was passiert. Also ich gehe mal schwerstens davon aus, dass wir am Anfang, dass wir halt mindestens 20 Mal verrecken. Hundertprozentig. Aber es gehört halt bei denen Spielen, gehört das dazu. That's the game. So, wie schauen wir aus? Wo haben wir stehen geblieben? Ui, ich kann in den Chat schreiben. Ja, Brechtel, wieso sollst du nicht in den Chat schreiben können? Natürlich kannst du in den Chat schreiben. Der Wiki! Haben Sie heute nicht gesehen, bei Landa einen Urlaub ausgegraben? Die arme Sau, dem das Grundstück gehört. Hashtag Steinzeitmann. Was, das hab ich gar nicht mitgekriegt. In jeder freien Minute bin ich nach wie vor mit meinem eigenen Spiel beschäftigt, deswegen kriege ich rundherum gar nichts mehr mit, was überhaupt nicht schadet. Kein Politikscheiß, das interessiert mich und juckt mich überhaupt nicht mehr, die sollen mich alle am Arsch lecken. Vor allem, um was in fucking Exing passiert ist, gut, das wisst ihr nicht einmal, wenn ich nicht den ganzen Tag an meinem Spiel war. Biermann! Wochenend werd grillt. Hab ich Smoker? Smoker is a feine Sach. Den tät ich vorher aber noch ein paar Mal ausprobieren mit Thermometer, damit du dran gewohnst, wo ist heiß, wo nicht und so weiter. Das ist nicht so einfach und wird kein First Try, Mister Biermann. Kann ich dir gleich schon sagen. Außer du hast schon mal mit dem Smoker hantiert, dann ist es was anderes. Bavarian Dream, merci dir, so, bin mal gespannt auf die Scheibe. Noch gibt's ein Bierli und Erwartungen ans Game sind hoch, schau mal. Mal und ein ins Viech, Bohrmaschine und Baustelle ist nur einmal im Jahr. Ich weiß ja nicht, wo das jetzt herkommt. Hab ich das schon mal gesagt, dass ich maximal einmal im Jahr so eine Baustelle aufmache? Und jedes Jahr eine andere. Einmal ist das Bad, dann ist das Wohnzimmer, dann ist das. Herr Volland! Heut weiß ich, was GGW heißt. Geht, geile. Servus, GGW. Servus, du GGW. Herr Volland, Schluss damit. Und wenn, dann verdonnert ich dich dazu, dass den scheiß PayPal-Donation-Link in der Beschreibung ist und nicht den YouTube-Superchat. Ne? Gibt's Rüge. Danke dir. Erfolg! Viel Spaß bei Hades 2, bin bei 20 plus Stunden, ist genial. Ich kann mir's nur vorstellen. Das Ding ist, glaub ich, genau vor einer Woche rausgekommen oder so und hat fast 30.000 sehr positive Bewertungen. Also irgendwas muss dran sein. Mister Firestarter! Ein neues Mitglied im Squatter Squads. Schreibt, habe die Ehre, Monat 2 geht los, danke für die Unterhaltung. Was? Da steht aber dort, has become a member. Ja, dann hab ich erst wieder ein Resub, was diesmal tatsächlich wahrscheinlich ein True Resub ist. Kuss auf die Nuss. Bavarian Sepp schreibt, nein, hat nicht gesagt, aber ich mach's genauso. Ah ja, okay, passt. Ja, das ist aber auch gut so. Mir langt's dann auch wieder. Die scheiß Küche ist ein Prozedere von 3,5 Wochen. Wir haben halt auch keine Küche nicht. Weißt, was ich seit einer Woche friss? Kennst du die Toastmaker-Dinger? Wo dann so das Toastding auseinanderschneidet und da tust du eine Scheibe Salami rein und eine Scheibe Käse und dann frisst du es? Ja, genau. So schaut mein Ernährungsplan aus seit einer Woche jeden Tag. Gut, einmal haben wir uns was zum Essen geholt. Aber so schaut mein Ernährungsplan. Ich friss nichts anderes. Den ganzen Tag bloß Sandwichmaker rein ins Fressbrett. Das ist geil. Also ich liebe diese Dinger. Ja, aber ich glaub, dass in 2 Wochen wird's dann happig so. Der gute alte Sandwichmaker, der ist der Beste. Das geht schnell, macht keine riesengroße Sauerei. Putzen muss man sowieso nicht. Das ist eh wurscht. Und ja, mehrere Optionen haben wir leider nicht. Tobi! Auf ein Neues, jedes Mal eine Freude. Auf dich, Birger. Auf Sie, Tobi. Ich hab leider nix zum Goisten, da hab ich wieder mei Trinker vergessen. Kruzifix. So, jetzt is 10 nach! Jetzt halt's euer Maul. So schaut's aus. Ruhe. Zurücklehnen, dann machen wir den Scheiß da zu und öffnen das Spiel. Ja, was, Steam wird aktualisiert? Kann es. Wieso wird denn das nicht automatisch aktualisiert, wenn ich den PC nei start? Muss ich das einstellen? Weiß ich nicht. Und da wieder, Björn! So, Meister, damit du auch nicht hungern musst. Pay to win. Ach, und ich freu mich sauber auf dein Spiel. Vielleicht, so, das müsst ihr dann entscheiden. Da sagt's mir dann so kurz vor 10 Bescheid, ob wir noch ein wenig was herzeigen sollen oder nicht. Hat massiv Progress gegeben seit dem letzten Mal herzeigen. Also zumindest gefühlt für mich. Ob das für den Zuschauer recht viel Progress ist, weiß ich nicht. Für die Leute, die es selber gespielt haben schon, die müssen eigentlich sofort was erkennen. Wir werden sehen. Aber jetzt spielen wir erstmal Hades. Ruhe jetzt da. Du, Schluss aus. So, wie Sie sehen, ist schon wieder Eck im Greenscreen. Eines Tages baue ich mir e feste Station hin. Eines Tages. Der Firestarter und der Firestone, ihr gehört's doch zusammen. Da, das war der Privattritt. Mister Firestone, Kuss auf die Nuss, ab in den Chat, habe die Ehre, Firestarter, habe die Ehre, Firestone. Ich weiß nicht, ob ihr von selber wieder mitgemacht habt oder nicht. Wenn nicht, gehört da schon wieder sauber die, also nicht euch zwei, sondern die anderen allesamt da sauber die Umdreh, die wollen mich durch die ganze Mannschaft durch. So. Airfryer ist mir, oh, einen Airfryer hätte ich auch, ja, aber der ist sternsverdreckt, den mag ich nicht putzen. Ja, sag das, wie es ist. Sag das, wie es ist. So, Freunde der Sonne. Schnauze halten, zurücklehnen. Spielen wir jetzt Hades 2. Ist ein Early Access Spiel von Supergiant. Ein Roguelike. Und es ist schon wieder laut wie Scheiße! Ah! Audio! Machst du mal 75, machst du mal die Musik auf. Die ist ja immer nur 1000. Schauen wir da aus. 5000 ist die, Alter. Wo kommt denn jetzt die Musik her? Ist das Ingame? Die ist doch grad noch Vollgas abgegangen, oder? Ah ja, haben wir schon da. Ja gut, haben wir Controller-Unterstützung? Natürlich, also das Spiel gehört natürlich mit dem Gamepad gespielt, da kannst du mit der Maus umeinander pimmeln. Geht natürlich auch, aber halt wahrscheinlich wir. Und dann muss man wieder einen Shitstorm starten, wie bei No Rest for the Wicked, da wo dann die Leute umeinander jammern. Da muss ich ganz ehrlich sagen, ja. So! Drücken wir Spielen, leerer Speicherplatz, wunderbar. Ja. Hat das Ding eine Story? Tales are told of Hades, whose reign as grim lord of the dead came to a sudden end when all at once his past caught up with him. But gods do not go quietly, and history repeats. Verstehe die Frage nicht. So this tale was only a matter of time. Oh, der Artstyle ist schon gescheit geil. Ist irgendwie eine Mischung zwischen, kann man das Cel-Shading nennen? Ich hab keine Ahnung. Vengeance for my family. Ein paar so Objekte schauen einfach aus, als wären sie 2D. Also gut, Cel-Shading soll allgemein einen 2D-Eindruck vermitteln. Aber es ist halt irgendwie, jetzt warte mal. Ah, leck, und wie butterweich das ich schon wieder spiele. Das ist die einzige Gameplay-Mechanik, die ich grad in meinen Muscle Memories drin hab und in meinem Feeling, ist mein eigenes Spiel. Und es führt mir wieder vor Augen, wie dermaßen clunky meins ist. Innerhalb von einer Sekunde, wenn ich da einen Charakter steuere. Ja, geil, servus Meister, dumme Frage, aber Speziwirtschaft, wo hab ich da was nicht mitgekriegt? Da hast du was nicht mitgekriegt. Vielleicht hättest du die letzte Folge anhören sollen, dann weißt du das. Marvel Maniac, Pro-Tipp, pack mal einen Klecks geile Sauce mit ins Sandwich oder Mayo, das, was du halt sonst magst, Pilze, Peperoni, der Fantasie. Ja, hab ich natürlich auch schon gemacht. Aber das ist ja lauter Klump, das kaputt geht. Starkiller, so nach einem Jahr Pause jetzt wieder mal 2 Monate im Squad gamsig. Geil. Kannst du gleich mal sauber hier, komme wo ich will, komme ich wann ich will. Leute, Dankeschön! Schluss jetzt damit! So, pass auf. Uh. Aha. One Dashy Boy, okay. Guck mal. Uh, was ist das? Hobby-Fähigkeiten oder was ist das? Kann ich mit der Maus eigentlich anspielen? Was passiert denn da, Alter? Was passiert denn da alles? Okay. Okay, ich bin offensichtlich schon ein Full-Style-Magier. Warte mal, da kann man rumbleiben, okay. Das ist. Okay, Boy. Was auch immer das ist. Wahrscheinlich irgendein Flächendamage. Das hat er mal gekriegt. Das ist der Dash. Haben wir auf die Schultertasten was? Haben wir da irgendwas? Nö. Was ist das? Okay, das ist Inventar. Ja, passt schon. Okay, bitte kommt jetzt da nicht gleich ein Gegner, weil sonst weiß ich überhaupt nicht, was ich da sehe. RB. Okay. Okay. Okay, das war kurz. Lost souls. I'll make the Titan pay. Okay. Erstmal vorsichtig, weil das Spiel ist eigentlich dafür bekannt, dass es ziemlich schwer ist. Was ist das da? Hold still. Was kann das? Ich weiß nicht, was das kann. Okay, das aimt automatisch. Okay, okay. Erstmal. Nein, das tun wir nicht. Das ist nichts für mich. Okay, coole Fähigkeit. Oh, geht in beide Richtungen. Ich verstehe. Need to recharge. Was für Kräfte eigentlich? Ach, das kostet jetzt mal. Ach, das ist. Okay, ja, ich verstehe, ich verstehe. Ah, das war nix. Das war. Ah, okay, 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 da muss man flink unterwegs sein, hab ich gesehen. Nein, das so nicht. Oh, nein, nein. Man kriegt ja gar keine Einführung. Also ich bin einfach da und ich prügel jetzt da. Au! Und ich prügel jetzt da rum wie ein Vollidiot und weiß eigentlich gar nicht, wieso, weshalb und wo wir überhaupt sind. It's him. Okay. Also. Das ist ziemlich schnell gegangen. Was haben wir da? Okay. Das Band da drum, was auch immer das ist, ich hab keine Ahnung. Just a spell. It's just another. Es ist nur ein Zauber, nur ein ganz normaler Zauber. Nur 10 simple Worte im Namen des Hades. In the name of Hades. Olymp, ich nehme diese Botschaft an. Ich nehme den Preis nicht an! Ich bin Melone. Und mich wundert, dass wir keine überdimensionalen Melonen haben. Sag ich dir, was ist. Okay. Das ist so eine Art. Olympus and well met there, Sunshine. Look, Apollon? We can't get to the Titan, but if you truly mean to stop him, then the least I can do is light your way down. Okay. Also unsere Aufgabe ist dieses Mal, glaube ich, dass wir in den Abgrund steigen und irgendjemandem aufs Maul hauen. Ich glaube, am Herrn Hades selbst. Okay. Gaben des Apollon. Das heißt, ich krieg jetzt, wenn ich Viecher zusammenprügel, krieg ich so ein Ding. Und dann kann ich da einskillen oder was? Ruhe jetzt! Ich muss mich konzentrieren, Herr Rumble! Kleine Vorwarnung, ich hab circa 8 Stunden gebraucht, um in die letzte Stage zu kommen. Ja, das war mir, ich bin mir durchaus bewusst, dass uns da jetzt wahrscheinlich dann, das waren jetzt glaub ich ein paar Pimmelviecher, die kommen nachher dann wahrscheinlich zu 20 und zerpimmeln uns ein paar Mal. Kriegen wir schon. Herr Rockkopf Steff, merci für den Euro. Kuss auf die Nuss. Jetzt pass mir auf. Ich muss mich jetzt, drücke X, um den Hauptangriff deiner Waffe auszuführen. Halte X gedrückt, um einen stärkeren Effekt zu erzeugen, der Ressource verbraucht. Ja, okay. Nova-Schlag. Was ist jetzt das da? Nova-Schlag. Deine Angriffe fügen größeren Schaden in einem weiteren Bereich zu. Schaden durch Angriffe 40 Prozent Damage, okay. Dein Sprint ist schneller und bewirkt bei nahen Gegnern Blenden. Was auch immer, okay, da steht, oh, sehr schön gemacht schon, hey, da steht sogar dort, was da Sprint. Halte A gedrückt, um in voller Kraft zu sprinten. Blenden, Fluch, betroffene Gegner verfehlen mit einer Chance von 20 Prozent. Schaut auch nicht, sehr defensiver Skill. Ist das jetzt ein Skill, den ich dauerhaft hab, oder was? Ach, Moment mal. Aura, eine Wetter, jetzt lesen wir erstmal den letzten. Lichtquelle. Während du in deinen Bannkreisen stehst, stellst du langsam Ressource, Magie, was auch immer das wieder ist hier, wieder her, Magiewiederherstellung 12 pro Sekunde. Drücke B, um einen Bindezauber zu wirken. Was ist ein Bindezauber? Zaubert, zaubern die Weiber alle, ja, sag's nicht. Oder halte B gedrückt, um die Omega-Variante einzusetzen, die Schaden zufügt und ich nenn's jetzt einfach mal Magie. Nennen wir's einfach mal Mana. Ganz klassisch Mana. Und Mana verbraucht. Magie wird für mächtige, okay, das heißt Magie. Ressource wird für die mächtige Omega-Aktion benötigt. Aktuell 10 von 50. Okay. Ah, ja, da haben wir jetzt gleich, das ist natürlich, mehr Damage ist meistens mehr gut. Und ich hab das Gefühl, das sind dauerhafte, ja, Perks einfach, dauerhafte Upgrades, die mir auch, wenn ich jetzt stirb, bleiben. Und ich muss jetzt schon so eine gravierende Entscheidung treffen, ob man auf Schaden, Regenerierung oder auf ein bissel, der schaut mir ein bissel defensiver, aber 20 Prozent verfehlen, das ist jetzt auch nicht der Teufel. Magie. Ja, spring, sagen wir Magie. Magie ist gut. Nur in Damage, Alter. Ey, wir lassen uns einfach nicht treffen, so schaut's aus. Nova-Schlag. So. They need my aid. Ah, okay, das ist jetzt dort drin. Kann man das wahrscheinlich wechseln? Sehe ich das? Ja, ich hab da noch nicht mehr. Was ist das da? Düsterer Erebos. Aura, die typische Aura dieser Region. Halte in der Nähe Ausschau nach Moly. Holy moly! Wird für Zauberformeln der Verbannung und der Aufhebung verwendet. Kann ich das? Was ist das da? Mein Level wahrscheinlich. Was genau bringt mir das, wenn ich das opin? Gehen wir da mal raus. Okay, Reagenzien, Gesprächsverlauf. Wart einmal. Wenn ich das nicht opin, was ist dann? Wo pinst denn das hin? Versteh ich nicht. Keine Ahnung, was das da rechts unten ist, hab ich auch noch nicht verstanden. Also ich hab 21 Gold, das versteh ich schon. Was ein bissel dumm ist, ihr seht's mein Leben nicht, gell? Das ist ein bissel, soll ich mich auf der anderen Seite noch mit rein? Ist das Ralphie? Das ist wieder ein Resub. Jetzt, ja, aber das da kostet, das Aufladen, ja, das Aufladen kostet doch auch Need to recharge. Magie. Hab ich vorher nicht gesagt, dass nur das da mal, das kostet. Ja, also man kann alle Fähigkeiten aufladen. Ich verstehe. Und das sind immer die gleichen Fähigkeiten, aber das werden wir schon rausfinden. Ja, jetzt gehen wir einfach mal weiter. Learning by doing. So, schauen wir mal, wann uns der Erste aus dem Be gone. Ja, der 40 Prozent Schaden machen sich sehr schnell bemerkbar, Meister. Back to dust. Oh nein, vom Fetten lassen wir uns nicht hauen. Ja, ja, also du, soweit ich mich erinnern kann, in Hades war das, im ersten Teil war das auch schon so, dass man sich da immer so durch so Abschnitte durchprügelt und wenn man stirbt, fängt man wieder von vorne an, aber ist halt stärker wie vorher. Und soll dann eigentlich Down. Flawless da durchkommen. Bis jetzt ist es noch nicht recht schwierig, das, ich mein, ist, ah, okay. Und genau, nach jedem Abschnitt kriegt man irgendeine Art Ressource, die dich halt stärker macht. Und ich glaub, die behaltst du, auch wenn du stirbst. Und damit du halt, wenn du stirbst, fängst du wieder von vorne an, aber du bist halt 25 Mal so stark und rennst einfach bloß noch durch. Was ist jetzt? Achso. Und RB erhalten. Was ist das da rechts unten? Was für eine Ressource? Oh, schauen wir mal. I'll need these soon enough. Inventar. Ah, ja, okay. Asche wird zum Freischalten neuer Arkana verwendet. Gewöhnliche Belohnung für den Abschluss von Begegnungen im Erebos und darüber hinaus. Warum dann drunter Fragezeichen steht, das weiß ich nicht. In den Überresten der Toten und Begrabenen schlummert noch immer ein magischer Funke. Also im Prinzip sowas wie Seelen, nehme ich mal an. Kann man das irgendwie benutzen oder so? Nein. Aber wahrscheinlich an einer Upgrade-Station, so war's beim Einser. Ah ja, so war's beim Einser, glaub ich. Und dann kannst du da immer aussuchen, welchen Weg dass du weitergehst. Da kriegst du dann die Ressource, da kriegst du Asche und da kriegen wir, was auch immer das blaue, Grüne da ist, das weiß kein Mensch nicht. Wölfchen! Trivia Time! Melione ist in der griechischen Mythologie eine Nymphe und Tochter des Zeus. Ah, stimmt. Hab ich, glaub ich, irgendwo gelesen, das ist die Tochter des Zeus. Und der Persephone, Hades Ehefrau. Sie soll nachts Menschen mit Geistererscheinungen heimsuchen und sie in den Wahnsinn zu treiben. Schau her, das Wölfchen und der YGS Squad, der ist immer für gutes Trivia geeignet. Küsschen aufs Nüsschen, Dankeschön. Wir gehen jetzt einfach mal da weiter und schauen mal, was passiert. Spindles. Spindles. Was denn Spindles? Spindles. Ah, gleich mal als Bossmechanik für mein Spiel abschauen. So, dann. Oh, muss ich das ganz auslaufen lassen, oder? Ja, die Fähigkeiten heben wir uns einmal für, die brauchen wir für die kleinen Pümmelviecher nicht. Okay. Straightforward. Ja. Und die Krux an der Geschichte ist, du heilst dich nicht. So. Sondern du kimmst so weit, wie du halt kimmst. Und das immer und immer und immer und immer wieder, bis du beim letzten Boss unten bist. In der Etappe. Scheiße, das wollen wir nicht. Das wollen wir. So, was ist das? Das müssen wir uns gleich mal anschauen. Was ist, nein, das war das falsche Menü. Can use this at my altar back home. Das kenne ich später. Ah ja, am Altar wieder. Wird zur Erhöhung des Wissens und zur Aktivierung weiterer Arkana verwendet. Gewöhnliche Belohnungen für den Abschluss von Begegnungen im, ja, okay. Also es sind so typische Ressourcen halt. Was ist jetzt da wieder? Los, bitte! Habe die Ehre, waren wir wieder da und hab die Wimp-Runde noch fertig gespielt. Mit der Kack-Version, die ihr da habt. Kuss auf die Nuss, ich hoffe, Sie hatten Spaß. Merci, für was die 25 Euro seid besoffen, merci dir. Kuss auf die Nuss. Leben, Leben ist gut für uns. Wo steht was von Lebensnuss? Bin ich Schluss jetzt. Kuss auf die Nuss. Oh, ich hoffe, ich hab mich halbwegs ausreichend bedankt. Da liegt noch, ah ja, die Dinger da, die muss man mit RB einsammeln. Moly. Was ist das? Moly. Wird für Zauberformeln und kann per Hand im Erebos gepflückt werden. Okay. Ja, da müssen wir da ein bissel Ausschau halten noch. Oh, und das schaut mir nach Upgrade an. Oder was ist das da? Ja, jetzt nehmen wir erstmal, ja, nehmen wir das da. Ich mag wissen, was es ist. Das ist das, jetzt hab ich schon wieder seinen Namen vergessen, der da halt ein groß Upgrade gibt. Das dann dauerhaft da so Perks wahrscheinlich einerscheißt, je nachdem. Schau, jetzt gehen wir aber mal da weiter und schauen wir und hoffen mal, dass wir nicht, oh Gott. Ah, man kann da schießen, ne? Haha, man kann da schießen, ne? Ich bin ein Range-Bitch. Oh, oh. Knappe Geschichte. Oh! Ja, easy, Alter! No hit! Hashtag no hit! Zero death. So, was ist. Oh! Das ist Leben! Also man kann sich doch heilen, aber du musst dann einen bestimmten Weg einschlagen. Und dafür haben wir jetzt das Upgrade nicht gekriegt. Das war jetzt vielleicht dumm. Aber gut. Haben wir wieder aufgeheilt. Ah, ihr seht jetzt grad nix. Warum seht ihr jetzt da nix? Ist da vielleicht nur ein Moly herin? Holy moly! Kann man das da auch pflücken da, oder was ist das da? Das kann man bloß zusammenhauen. Kann man das zusammenhauen? Das zusammenhauen? Das kann man zusammenhauen. Na ja, gut. Dann kann man. Was ist denn da für geile Schleimtypen drin stehen? Zurück aus kann man nimmer, übrigens. Genau, und das ist die Gameplay-Loop. Die ist so fucking simpel, aber so kurzweilig und so geil. Oh, haben wir beim Boss? Okay, wir haben andere Gegnertypen. Die blasen wir gleich mit dem Ulti weg! So, dann auf den Rest schießen wir ein bissel. Damit nix passiert. Und dann bolzen wir eine Kugel ein! Oh, die schreien umeinander. Okay. So, ein Stück weg da. Jetzt probieren wir mal das aus. Also, mich würd interessieren, was ist denn das da? Ach, können sie da nicht rein, oder was? Ach, das ist ein Schutzzauber. Oder was? Was tut denn das Ding? Was tut die Fläche am Boden? Ich weiß es nicht. Also noch ist, der Schwierigkeitsgrad ist noch überschaubar. Aber gut, kriegen wir auch nix Besonderes. Ressourcen, Ressourcen, Ressourcen. Ressourcen is fucking everything, hab ich schon gesehen. So, ist da vielleicht noch ein Moly irgendwo herin? Oh, was haben wir da? Es gibt so viel Zeug, wo man da umeinander sammeln kann. Was ist das da wieder? Oh, da blitzen sogar. Oh, ist da ein Boss drin? Heißt der Totenschädel, da ist Boss drin? Das ist ein Bannkreis. It banns Kreise. Ja, aber what does it bann? Kreise? Okay. Ja, geh mal da rein, wenn's ein Boss ist, dann fick ihn! Oder er fickt mich, es kann auch sein. Rootstocker. Got to move. Wow! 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 Ja, wie lang tust denn du das, du Bitch? Ah! No! Ja, der Wichser, wenn das. Ja! Au! Nein, da kommt der andere Pisser wieder. Vielleicht muss man auch enger ohne. Jetzt kommt der andere Wichser wieder. It's no use. Na, da ohne! Damit du nicht so weit laufen musst, du Vollidiot! Da kann man aber einfach auch durchchargen, hä? Na, kann man nicht. Na, kann man nicht. Komm, tu was. Ja, ich bin mir nicht so 100%. Alter, der will so halten, der so. Oh, shit. Oh, da geht der Puls komplett steil. Okay, was ist die? Mir hätten doch jetzt da 28 Mal sterben müssen. I thought the fire goddess never got involved. In the name of Hades, Olympus, I accept this message. Im Namen des Hades, Olymp, ich nehme die Botschaft an. Well, look at Bless you, hot stuff. Come to help the elderly. Oh, what a good girl you are. And here I was just about to burn this whole blasted place to the ground myself. Now, here's a little warm-up for ya. Ist das Göttin der Flamme? Begrüßt uns sehr herzlich, aber. Ah, fettes Upgrade. Bannkreise. Drücke W, um einen Bindezauber zu wirken, oder halte B gedrückt und die Variante. Fluch: Betroffene Gegner erleiden pro Sekunde 40 Damage! In dem Riesenbereich? Jetzt hammer beinanner. Brandquelle. Maximale Lebenskraft bestimmt deine maximale, wird für die mächtige, was, du stellst rasant Mana wieder her, verfügst aber über minus 20 % Leben. Magie wiederherstellen. Nein, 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 Leben gut. Leben gut. Glühende Kohle. Deine Bannkreise bewirken bei Gegnern wiederholt Versenken. Versengen, sagt man da versengen? Ich hab keine Ahnung. Das ist so Hochdeutsch, das versteh ich nicht. Du hältst deinen Bannkreis gedrückt, um ein gezieltes Explosivgeschoss abzufeuern. Der Kreis bildet sich an der Einschlagstelle. Oh, das klingt doch nach großem Spaß. Das vor allem kombiniert mit dem Feuerzirkel, ist die Frage, ob man beides gleichzeitig haben kann. Da glaub ich, nehm ich die glühenden Kohlen. Das nehmen wir jetzt einfach mal. Whew, that almost burns. That almost burns. So, und was muss ich da jetzt tun damit? Can't recover here. Hab ich das jetzt einfach, oder? Warte mal. Bruder. Und das kann ich halten. Jetzt warte mal. Das kostet ja nix. Ach, das kann ich platzieren. Can't do it. Oh. Das ist ein großer Spaß. Ob ich das in der Hektik hinkrieg, bezweifle ich. Aber wir werden sehen. Hey, ja, weiter geht's. Haben wir noch 14 Leben. Irgendwann müssen wir jetzt auch noch mal sterben. Dann probieren wir's doch gleich mal aus. Da kommt's doch. Alter, das Ding macht Schaden ohne Ende. Und? Au! Man kann die Viecher nicht staggern, hab ich schon gesehen. Au, ganz. Oh. Na, knappe Gaudi. Da hinten kannst du umeinander schießen, was du möchtest. So, alles schön brav einzeln machen. Du kriegst mal den Segen ins Gesicht, du Mist-Arschloch. Ja, die Bannkanone ist stark, die staggert. Das heißt, 5 Sekunden, ich sag staggern, ob das der richtige Begriff ist oder nicht, weiß ich nicht. Es ist, du unterbrichst den Gegner so. Dass er halt nicht, dass er nichts tut. Es ist kein direkter Stun, glaub ich, aber. Ah, was ist denn das da oben wieder? Mehr Zeit für irgendwas. Nein, wir holen uns jetzt das Upgrade da. In der Hoffnung, das bleibt uns. Was haben wir da? Was gleich mal rum. Kannst da gleich mal eine haben. Ah, das Ding ist saustark. Ja, meine normale Angriffe staggern den aber anscheinend auch da. Der hat ja gar nichts. Die hat alle nix, wenn ich einfach einen Schädel hau. Oh shit. Na, geh weg. Ach, das sind wieder irgendwelche Größeren, oder was? Alter, die Attacke ist auch anders stark. In the name of Hades. In the name of Hades! Und dann gibt's jetzt da so. Jetzt bin ich gespannt, was passiert. Ob's das jetzt austauscht? Kann ich da währenddessen in mein Menü reinschauen? Aber es sind da verschiedene Slots drin. Das ist jetzt also, ich darf es mal als Pfeil bezeichnen, ob das dann austauscht wird. Oder ob ich Sachen gleichzeitig habe. Ja gut, sonst ist nicht drin. Da ist einmal mit zwei so Pfeilchen und einmal mit drei Pfeilchen. Und das scheint's da links nicht zu geben. Okay. Ja, lesen wir einfach mal. Nova-Tusch, deine Spezialitäten fügen großen Schaden in einem weiten Bereich zu. Schaden durch Spezialitäten. Drücke Y, um einen Spezialangriff deiner Waffe auszuführen. Oder halte Y gedrückt. Was war Y gedrückt? Ich glaube, das Schießen ist einfach. Sonnenzirkel. Nachdem dein Bannkreis erlischt, fügt er 2 Sekunden lang Schaden in seinem Wirkungsbereich zu. Mir haben alles auf unserm Bannkreis drauf. Und blendender Charme. Deine Angriffe können Blenden bewirken. 10 % Chance. Und der Blendeneffekt ist immer der gleiche. 20-prozentige Chance, dass der Gegner nicht trifft. Staggern geht, sobald die Rüstung weg ist. Das ist mir noch nicht einmal aufgefallen, dass die Rüstung haben. Das ist wahrscheinlich der weiße erste Balken, nehme ich an. Also, ja, woher soll ich's denn wissen? Aber ich versteh schon, du hast drei verschiedene Typen von Attacken. Eine ist eine Melee-Attacke oder so eine halbwegs Melee-Attacke mit einem Spezialangriff. Du hast eine Range-Attacke mit einem Spezialangriff und du hast eine Flächenattacke mit Spezialangriff. Also im Prinzip hast du immer sechs Fähigkeiten. Und im Laufe deines Runs, ja, immer wieder, das wird jetzt dann ziemlich schnell gehen, dass wir dann sterben, von vorne anfangen, sterben, von vorne anfangen, sterben, von vorne anfangen, baust du ein Build zusammen. Mit den Upgrades. Also eigentlich ist relativ an so einem Survival-like eigentlich dran. Ist ja irgendwo so ein bissel, bloß mit mehr Action-RPG-Elemente. Und mich tät interessieren, ich glaub nicht, dass diese Dinge bleiben. Die kriegst du bei jedem Run wieder. Da, Berner, Herr Donner, Leberkas und Rammstein. Wie passt denn das zusammen? Kuss auf die Nuss, merci dir. Ich nemm jetzt da den, Spezialitäten nemm ich nicht so oft her. Noch nicht. Aber der Bannkreis, wenn er 2 Sekunden lang Schaden macht, Schaden durch Omega-Bannkreise 10 Sekunden, 10, alle 0,13 Sekunden. Was heißt das? Er macht alle 0,13 Sekunden 10 Schaden für 2 Sekunden lang, oder? Ja, wir werden's rausfinden. Nimm den Sonnenzirkel. Schauen wir, was passiert. Ah ja, jetzt haben wir da noch so ein Ding drin. Herr Klingler, haut drin! Prost und Grüße aus Tirol. Schöne Grüße zurück. Jetzt pflanzen wir da einmal den Bannkreis her. Das schaut nach großem Spaß aus. Schauen wir, was es kann. So, da gibt's Ressource, da gibt's die Ressource, gehen wir da weiter. Ich glaub, das wurscht ist, wo man weitergeht noch. Schau mal. Right. Ja, das Ding mit dem Gamepad aimen ist ein bissel nicht so geil. Oh, das haben wir noch gar nicht ausprobiert, gell? Schick mir gleich mal hin. Wieso tut jetzt das nicht? I can't. Na, Schuss. Fuck, die hab ich nicht gesehen. Ja, das ist immer gefährlich in diesen Spielen, wo so ein Effektgewitter abgeht. Dann seh ich manchmal die Schuss nicht. Ich bin auch nicht mehr 16. Da hätt ich's noch gesehen. Jetzt seh ich's nicht mehr, aber wir haben ja immer noch bei Zero Depth. Möcht keinen Ton hören. Hat schon passt, hat schon passt. Da unten war ein Molly, glaub ich. Nur beim Omega-Bannkreis. Ach, nur beim Fetten. Ah, okay, scheiße, wie kann ich da was abbrechen? Ah, wie kann ich... Das kostet halt jedes Mal Magie. Wie kann man das abbrechen? Weiß das jemand zufällig, bevor ich's nochmal ausprobiere? Okay, der Omega-Bannkreis ist die Spezialfähigkeit, wenn ich drauf bleib. Ja, okay, verstehe. Was ist das da? Es schaut aus nach Granatapfel. Klingt gut. Ich will den Granatapfel. Erstmal voll reinpimmeln! Ihr kennt einmal gar nichts, ihr komischen Tussnelken. Ich hab aber halt nur acht Leben. Das ist vielleicht nicht so geil. Oh shit. Oh shit, motherfucker. Ah, jetzt bin ich eingelaufen auch noch. Ja, ich bin mit dem Radl. Da. Ist er ein Boss da oder ist er... A palm of power. Wir haben noch sechs Leben. Ich muss zeitigen gehen. Da, ich spiel von der Seite ein wenig einer. Ja, sechs Leben, ist nicht so viel. Schauen wir mal. Oh. Ah, okay. Novaschlag, Sonnenzirkel. Ah, und jetzt kann ich Power-Apfel. Der Power-Apfel scheint meine bereits im Besitz stehenden Fähigkeiten zu upgraden. Deine Angriffe fügen, ah, genau, der Nova-Schlag ist der Melee, der Sonnenzirkel ist, oder glühende Kohlen. Ja, es ist, ja, Perks, ja, es ist ein bissel eine Mischung aus Fähigkeiten, Upgrades und das upgradet meine bereits im Besitz seienden Fähigkeiten. Verstehe ich das richtig? Ja. Nova-Schlag. Deine Angriffe fügen größeren Schaden in einem weiteren Bereich zu. Den nemm ich am meisten her. Ich find den Melee-Ding eigentlich ziemlich geil, weil der ziemlich schnell ist und so. Den kann man auch mittendrin abbrechen und nochmal schnell ausweichen. Sonnenzirkel, nachdem ein, das hab ich halt nicht gewusst, da hab ich nicht aufgepasst. Der Omega-Bannkreis, den nemm ich nicht so oft her. Erlischt, fügt dir 2 Sekunden lang Schaden zu, jetzt Schaden von 10 auf 15. Und die glühenden Kohlen, die han stark, die kemmen nämlich auch, wenn ich keinen Omega-Bannkreis zaubert, fliegt hie und explodiert und macht dann grobe 20, 25, ja, 30 Prozent mehr Damage. Du hältst einen Bannkreis gedrückt, um ein gezieltes Explosivgeschoss abzufeuern. Der Kreis bildet sich an einer Einschlagstelle. Was ein bissel blöd ist, find ich jetzt, ich muss für die glühenden Kohlen, muss ich einen Bannkreis gedrückt halten. Und wenn ich aber gedrückt halt, dann lad ich automatisch immer den Omega-Scheiß auf, wenn ich genug Magie hab. Das will ich eigentlich aber eventuell nicht, sondern ich möcht einfach einebolzen und ich bin ja mit dem Gamepad nicht so schnell genug, dass ich das da hinplatziere, wo ich's haben will. Von hinten! Das hab ich schon öfter gesagt. Mein bester Haberer heißt Radl mit Nachnamen. Was? Was? Verstehe ich nicht. Aber gut. Merci für den Resub, Kuss auf die Nuss. Was nehmen wir jetzt da? 10 Prozent mehr Schaden durch Ding. Oder eigentlich 30 Prozent mehr glühende Kohle, weil das ist ein sehr guter, der gefällt mir ziemlich gut. Dieser Mörser-Ding. Ja, hau die glühenden Kohlen. Gib glühende Kohlen! Gute Fähigkeit. Flächendamage, immer gut. Oh, da haben wir noch mehr einen Apfel. Aber das haben wir auch noch nicht gehabt. Was ist das da? Schaut mich nach irgendeiner Goldressource oder irgend sowas, vielleicht kann man sich da dann was kaufen. Egal, stirbst du eh. Ja, wahrscheinlich stirb ich wirklich gleich, ich hab nur sechs Leben. Schauen wir mal. Ja, erst einmal schauen! Schauen wir mal da herum, was da los ist. That breathing. Ah, da, schau hin! Jetzt pass einmal, jetzt merk einmal auf. Sprechen. Stygischer Fährmann. I'm in your debt, Lord Charon. Stehe in eurer Schuld, Lord Charon. These provisions surely shall make all the difference in my task. What gold I find is yours. Okay. Okay, so, der sogenannte Fährmann. Und jetzt ist die Frage, wie kann man uns jetzt heilen? Oder was ist das da? Das ist jetzt kein Power-Apfel, das ist ein Stickel vom Power-Apfel. Aber ich glaub, wir kaufen uns Heilung. Sag ich dir freiwillig, wie es ist. Wobei mir das da auch Sticker tät. Aber ich weiß nicht, ob die weg sind, wenn wir sterben. Ja, kaufen wir Heilung. Lebenskraft. Ah, haben wir wieder 31. Stehen wir da wie ein Picke. Das ist auch cool, kann man mitten unterm Weg kann man upgraden. So, was, oh, es ist ein Boss. Oh, kommt das vom Boss? Kommt jetzt ein richtiger Boss? Oh, jetzt ist sowieso Ende. Be safe, Lord Charon. Ich streng mich an. Headmistress. Meisterin. There she is. You reached the edge of Erebus already. You have surpassed my expectations, Du übertriffst meine Erwartungen. Melon, Melono. Thank you, Headmistress Hab Dank, Meisterin Hecate. For all your guidance and the compliment. Und für das Kompliment. In my place, you'd have done the same. However, now is not the time for pleasantries. Ah, ich glaube, jetzt werden wir hart in den Arsch gefickt. It is for a demonstration of your capability. Ah, das Stickel ist ein Random Upgrade. Ja, gut, das macht Sinn. Von einer Fähigkeit oder von einem Upgrade, das ich bereits habe. Ich fürchte, jetzt gibt's aufs Maul. You'd have us face each other here, even though my task has already begun. Your training shall never be complete. And I would know if you stand any chance at all against... Crossed flames, awaken. Was genau tue ich da? Okay, Konzentration. Was ist der? Ah! Was machen Sachen? Nein, nicht stehen bleiben, nicht stehen bleiben, nicht stehen bleiben. Konzentration. Triple divide. Scheißdreck. Can't right now. Also wenn ma weit genug weggeht, gelangt's anscheinend. Oh Gott, Phase 2. Ah, schlecht. Ah, schlecht. Was? Ah! Go away! Ah, go away, go away. Ah, spring, ah, go away. Wann hört's noch jemals wieder auf damit? Go away! Oh, das war knapp. Hammer's jetzt dann, du Huren? Ah. Was für Feier? Ja, da muss ma weglaufen, okay. Oh, jetzt bolzt irgendein Scheiß umeinander. Let's see you evade this. Oh Gott, was tut's dir? Also, okay. Oh, oh. Ah, nicht. Can't do it. Three against one. Du kannst deinen Scheiß irgendwo umeinander ballern, du triffst mich nicht einmal, du Kackhure! Wo bist denn? Ich triff die allerdings auch nicht, aber das ist dann wurscht. Ich darf das. Ich hab wieder kein Ding mehr. Ja, raus da. Faster. Du Scheiß, du Scheiß ass Bitch. Tremble beneath the moon. Ah, fuck! Scheiße, die Kugeln gängen nicht weg! Holy, Alter, was ist das? A hex upon you. Ich bin ein Schaf! Ah! Na, go away! Go away! Ah! Wir kommen wieder raus! Ich bin ein Schaf! Ah! Ah! Oder was? Oh! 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 Jetzt wird's beschissen eng, oder? Oh. Was war das? Jetzt stirb. Nein, nicht. Ach, jetzt kannst du noch mal was anderes. Nein, jetzt bin ich, es kommt wieder zurück. You must be stronger than this, Melinoe. Ah, ich hätt so gern First Try gemacht. Ah! Ja, okay. Ich hab natürlich nicht gewusst, dass diese Dinger am Boden wieder zurückkommen. Dumm. 261. Damn it. Ah! Ah! Das ist ein Frosch. Anvertrauen? See what I get for staying out all night, Frinos. Wer ist denn der Frinos? Herr Stefan, merci für den Zwickel. Last try, bitte mach Musi wegen lauter Greeds. Oh. Musi soll nicht schlecht sein. Ist die Lautstärke akkurat? Aber ist ein bisschen viel vielleicht, hä? Machen wir 20. Machen wir 20. Gehört dazu, es war bei Doom auch wichtig. So, jetzt sind wir gestorben. Aber so ein wirklicher Tod ist es eigentlich nicht, wenn man's ganz genau nimmt. Übrigens, merci, Herr Steff, für den Zwickel. So. Jetzt passt mir auf. Buh, sagt er. Wer bist du? Who dares disturb my eternal rest? Das ist die kleine Schwester vom Charon. Your comprehension, witch. Das kann dei Boss doch auch mit reflektierenden Projektilen, oder? Ja, bloß nicht so schön flüssig und in gut. So, wer bist du? Die Dora. Du schaust aber cute aus. Du spielst mit Mächten, die deinen Verstand weit übersteigen, Hexe. Sprich, das war doch schon ganz brauchbar, oder, Mel? Bisschen dick aufgetragen. Vielleicht ist doch okay, wenn ich dich Hexe nenne? Witch worked for me in context. And a solid haunting all in all, Dora. But I'd better run. Something I have to do. Sie reden alle ein bissel schnell. Also ich versteh's, ich tu mich da gar nicht, ich muss euch das ein bissel länger da lassen, damit ihr mitlesen könnt. The Bavarian Dream. Der letzte Donner, Alter, wo ist denn die wieder? Die hab ich doch, schau mal letzten Donner noch kurz an, bitte. Die hast doch vorher schon, die hab ich doch vorher schon vorgelesen. Dann muss ich da jetzt wieder auch hier mit einer, der Herz, scheiß Donaten auf! Wo ist denn, ach, Alter, von wann ist denn die? So, bin mal gespannt auf die Scheinmei, die hab ich doch eh gelesen. Baustelle nur ein Jahr. Bavarian Dream, ah, da noch. Nein, hast nicht gesagt, aber ich mach's genauso. Das hab ich auch noch gelesen. Da ist noch eine irgendwo dazwischen. Chef, bitte Cam kleiner und übern Ladebalken. Ah, das tät Sinn machen. Jetzt pass auf. Wie kriegen wir das auf die Schnelle hin? Machen wir so, machen wir so. Ich tu mich mal da so her. Müsst eigentlich gelangen, dass ihr's seht. Ah, ist das gut so? Daumen nach oben, los. So. Back to the game. Then be gone. Hinfort mit dir. So. Meines Wissens, so war's zumindest im ersten Teil, sind wir jetzt in unserem Lager oder so wahrscheinlich. Stand tall and show no weakness. Die Wegkreuzung. Come here. Genau, da ist die Hexentuss Snella. RB braun. Wie braun? It's been purified. Okay, der wird noch putzt. Time forced our hand. Kronos hat uns keine Wahl gelassen, Melone. Niemand hat damit gerechnet, dass du unseren Feind schon in der ersten Nacht erschlagen würdest. Noch dazu bei Neumond. Doch du hast etwas sehr Wichtiges erreicht. Ich kann euer Verständnis für mein Versagen nicht teilen, Meisterin Heket. Heket? Ich glaub, Heket, sagt man. While I'm back where I started. What is it I accomplished? Ja, Alter, das war fast First Try, hallo? You're here to speak of it. Ah, die Artworks sind schon gescheit geil, die gefallen mir richtig gut. Richtig stark. Der Hintergrund kann jetzt ein bissel dunkler werden, damit das ist alles ein bissel viel. Oder bin ich einfach bloß alt? Kronos muss fallen. Du hast gerade erst begonnen. Lerne aus deinen Fehlern, werde stärker und erfülle deine Aufgabe. Genau. Und jetzt, das ist die Gameplay. Du spielst immer wieder das Gleiche, aber du wirst immer stärker, immer stärker, irgendwie und stärker. Und ich kann mir vorstellen, dass wir nochmal gegen die Hex irgendwann müssen, aber dann haben wir halt einfach stärker. So, und da herin kann man jetzt normalerweise anfangen zum Upgraden. Mit den Sachen, was haben wir da noch? RB betrachten. Wegkreuzung, eine geheime Zuflucht zwischen der Ober- und Unterwelt. Genau. Und wir sind quasi auf dem Weg in die Unterwelt. Schauen wir mal da, wen haben wir da? Der Odysseus! Sag mir, du hast den Bastard umgebracht, deinen Stab in seinen elenden Schädel gerammt, ihm einen Dolch in den Wanst gestoßen. Pah. Nicht, dass ihn das umbringen würde, aber bei Sterblichen funktioniert das prima. Odysseus ist ein Guter, der gefällt mir jetzt schon. Ah, wieder das Artwork, super geil. I've nothing to report, Odysseus. Not yet. Wie? Odysseus? Well, you'll get him next time, I reckon. Also, zu ihm müssen wir auf alle Fälle wieder hin, wenn wir irgendjemanden umgebracht haben. Harte Zeiten, wer bist du? Schaust auch brutal aus. Oh, du bist würdig. Nemesis, Inkarnation der Vergeltung. It's insane that she's sending you out on foot, all on your own. Ey, hallo? Richtig eilig gehabt, in den Arsch treten zu lassen. Du kannst mir am Arsch lecken. Es war fast First Try, hallo? Your skepticism's duly noted. So, die Frage ist jetzt, was man da tun kann. Oder ob man da überhaupt schon was tun kann. Oder wie haben wir überhaupt beieinander? Kann man ins Inventar reinschauen? Ja, genau. Also die Sachen behalten wir uns. Jetzt warte mal, was ist das da oben? Gewächse und Reagenzien, okay. Was gibt's hier sonst noch so? Kann man noch nicht recht viel. Was ist da los? Da schlaft jemand. Der Hypnos. Inkarnation des Schlafes. Ja, der schlaft. Wer hätte das gedacht? We'll find a way to wake you, O Sleep. I promise. Okay, er müssen wir aufwecken. Das ist wahrscheinlich so. Oh, was ist das da? Den kann man futtern. Hi, gang. Headmistress must have some important tasks for you. Meisterin hat eine bestimmt wichtige Aufgabe. Ach, was ist denn das da? Ein Frettchen und irgendein Hund, aber die bewegen sich leider nicht. Kann man da jetzt irgendwas? They This cauldron's filthy still, alas. Helfen würde, und ich habe das Silberbecken für dich entsiegelt. Okay, Silberbecken und auf dem Altar liegt irgendwas. Wo ist denn da Altar? Ich sehe keinen Altar. Wo ist hier ein Altar? Ist das ein Altar? Nope, das ist ein Steg. Wo ist der Altar? Ist es vielleicht? Not right now. Not right now. Ist das der Altar? Mit dir schmatzen? Na, was ist der Altar? Bruder, ich sehe keinen Altar. Ist das der Altar? Na. Oder kommt man da noch hin? Oder wie läuft's? An die Einzigen, die es jetzt gespannt haben mit dem Frettchen und mit dem, was ist jetzt? Mit dem Frettchen und mit dem Hund, der Bavarian Dream und der Riese Mike. Schwach, Leute. Jetzt hab ich das Liedl von Server Rider im Kopf. Oh, das war in meinen Augen ein Otter, sweet. Ja, kann der, ja, kann, aber hat ein Otter sicher nicht Ohren? Ja. Gehen wir mal eins weiter, ich sehe keinen Altar. Werden wir schon finden. Werden wir schon was finden. Schauen wir mal, was da geht. My altar. Ah ja, das ist der Altar. Genau. Und da können wir jetzt meditieren. Headmistress lent me the arcana. Also, ich habe mir Arcana bereitgestellt. Die Zauberin. Beim Kanalisieren einer Omega-Aktion bewegt sich die Welt um dich herum für 2 Sekunden langsamer. Das ist stark. Bleibt jetzt das, oder? Ah, und das kostet oa Asche. Or what? Wir haben rechts oben 0 von 10 grüne Hand, was auch immer. Halte deinen Ninja-Angriff, deine Spezialität oder deinen Bannkreis gedrückt, um sie mit Magie aufzuladen. Das ist sowieso das Einzige, was wir freischalten können. Jetzt schauen wir aber. Enthülle die Karten. Es stehen dir Arkana zur Verfügung. Mit jeder aktivierten Arkana steigt deine Macht auf einzigartige Weise. Wähle eine Arkana aus, um sie dauerhaft freizuschalten. Ah, nein, das wollt, nein, nein, das wollt, nein. The Altar of Ashes. Kann ich da weitere Karten? Schalte eine angrenzende Arkana frei, um diese Karte aufzudecken. Ach, ich krieg immer mehr Karten. Okay. Ich schalte das jetzt einfach frei. Aber was mich vorher noch interessiert ist, wir haben 10 Asche, 30 Psyche. Ob das wirklich bloß eins kostet dann, oder? Which cards reflect my path? Nehmen wir jetzt halt. Ah. Es ist das Inventarsymbol. Wir haben neun Aschen. Jetzt hab ich's verstanden. Okay. Und dann schalten Sie die nächsten zwei angrenzenden frei. Beim Verlassen eines Gebiets stellst du sofort zwei Leben wieder her. Bei weniger als 30 % stellst du die doppelte Menge wieder her. Uh, ja, so ein permanenter kleiner Heal. Du fügst Gegnern im Wirkungsbereich deiner Bannkreise 20 % Schaden zu. 20 % mehr Schaden mit Sachen, mit denen ich sie triff. Und was bedeutet die Hand da oben? Ah, man kann maximal 10, ah, okay. Jede freigeschaltete Karten verbraucht einen Slot, ich nenn's jetzt einfach mal grüne Hand, was auch immer. Oder Arkana. Und das da unten dät schon zwei verbrauchen. Das heißt, ich kann nicht einfach da herunten, das werden dann wahrscheinlich schon drei kosten. Ich kann nicht alle drei da herunten machen. Ich versteh schon. Wir nehmen mal das Heilungsding. Nehmen wir mit. Was haben wir da? Du erhältst einen dauerhaften Bonus von 20 mehr Leben und 20 Seele-Dinger. Bei 99 % Magie oder weniger fügen dein Angriff und deine Spezialität 30 % Schaden zu. Also wenn's nicht voll ist, nehmen wir mit. Das können wir uns nicht kaufen, das kostet 10 Asche, das kostet 7, das kostet 3. Du fügst Gegnern in Wirkung. Jetzt lassen wir das einmal so, wie es ist, und machen wir nochmal einen Run. Und schauen wir, was wir noch tun können. Oder muss ich die Sachen aussihauen? Muss ich das machen? Ja, hau ma aus, was darf man sonst? Können wir uns eh nur noch das leisten. The Furies. Und jetzt ist die Frage, warum's uns da nix anzeigt. Ach so, tut's nicht. Dein Sprint ist 20 % schneller. Können wir uns aber nicht leisten, weil wir keine Asche nicht haben. So, für was brauchen wir jetzt, für was in Gottes Namen brauchen wir die grüne Ressource? Was ist denn das alles? Sind das die Gebiete, die man freischalten muss? Das ist eine Spezialwaffen. Achtung, meine Schüler, fürchtet euch nicht, denn sie ist zurück. Wer ist denn das wieder? Oh, da kann man Kämpfe üben. Was ist das? Wiederherstellen. Got all your magic back. Ah, okay, das ist ein Magie-Auffüll-Ding. A battle lost. But this is war, young one, and you have many battles yet to come. Trainingsdummy. Die Schlacht ist verloren, aber wir sind im Krieg, junge Hexe, und du hast noch viele Schlachten vor dir. Die Frage ist nur, ob du bereit bist, sie zu... Oh, jetzt hab ich aufs Maul gekriegt. Gib mir 20 Schläge. Commander Skelemius, Sir. Was? Angriff wieder. Disciples, watch and learn. Wart einmal. Anhalten macht dann. Wo ist der Unterschied zwischen Sprint und Sprint halten? Mir geht's grad noch nix. Aber gut. Trainingsdummy. Eingeschossen ins Viech. I am ensnared. Jetzt kommt er mir mit dem Tutorial daher. Hey, hallo? Schlage mehrfach auf Skelemius. All right, that's enough. Unless you want to up, I shall return. Forgive me, sir. Ja, der kommt schon wieder. You see? Also gut, das kenn ich mich aus. Herr Reisnecker, servus Birger. Starte jetzt mit dem Nachschau-Squad. Fühlen Sie sich in die Vergangenheit gegrüßt, Herr Simon. Kuss auf die Nuss. So, wo sind wir? Was, da kann man anscheinend so Sachen freischalten. Was ist das da? Inspizieren. The arms of night are now at my disposal. Oh. Or shall be, soon enough. Das heißt, man kann seine, also jede Waffen hat quasi sein Moveset mit seinen Spezialfähigkeiten, Omega-Fertigkeiten und die kann man sich da kaufen für Silber und Glut. Das seht ihr jetzt gerade ums Arschlecken nicht. Da haben wir für Silber und für Glut und je weiter dass ich wahrscheinlich runtergehe, desto teurer wird's. Und der Hexenstab, der zwirbelt da umeinander, da haben wir so eine riesen Hacke, da haben wir Schattenflammen. Ja, ja, ich verstehe schon. Verschiedene Waffen und so weiter. Aber wir haben halt weder Silber noch Gold. Und die, glaube ich, bleiben auch dauerhaft freigeschaltet. Wir haben ein Programm, aber brauchen wir kein Tutorial, das ist richtig. Absolut richtig. Rechtsklick. Entspannen. Dann macht's. Okay. Ja, ich hab jetzt nicht so das Gefühl, dass ich irgendwie gewaltig viel stärker bin irgendwie. Was ist das da? Was passiert denn jetzt wieder? Death to Kronos. I'll see to that. No one is more prepared. Beyond the mists of Erebus, there should be a way down. Too risky heading through Elysium. And too risky to stay. All right, it's time. Momenterl. Kann ich nicht zwirbeln? Das war's jetzt wieder, oder was? Moment, irgendjemand hat geschrieben, der Stab ist umsonst. Das hab jetzt ich natürlich wieder übersehen. The silver pool. Ja, aber der Hexenstab ist, glaube ich, die Waffen, die wir bereits haben. Dann, nehme ich an. Oder? Hexenstab. Schlage mit schnellen Angriffen aus der Nähe zu oder setze Spezialitäten und Aktionen im Fernkampf ein. So, das ist die Waffen, die wir bereits haben. Was ist das da? Nach oben gehen. Aufbrechen. Was kann man oben machen? Ugh, these blasted wards. Versiegelt. Find the Titan, slay the Titan. Und jetzt geht's von vorn los. The sigil of frost. Oder? Oh, was haben wir da? Das Siegel des Frostes, Erebos, akzeptieren. Headmistress told me so much about you. Meisterin Hecat hat mir so viel von euch erzählt. Und nun begegnen wir uns endlich. In the name of Hades, Olympus, I accept this message. You look just like your mother. Demeter, Göttin der Jahreszeiten. I'll not lose her again. I shall freeze hell in its entirety if that is what it takes to get her back. You'll help me, won't you, granddaughter? Grandmother. Ah, man kriegt am Anfang von jedem Run offensichtlich so, ja, so Modifikatorenfähigkeiten zu. Eisiger Schlag. Deine Angriffe fügen größeren Schaden zu und bewirken Frost. Was tut Frost? Fluch. Betroffene Gegner werden 2 Sekunden lang eingefroren. Kann nach 10 Sekunden erneut gewirkt werden. Kühler Sprint. Dein Sprint erzeugt einen Zyklon um dich herum, der dort verweilt, wo du stehen bleibst. Schaden des Zyklons 8. Oh ja, ja, ist gut, ist gut. Defensiv und gleichzeitig offensiv. Trostquelle, du stellst rasant Magie wieder her, nachdem du 1 Sekunde lang stillgestanden hast. Magiewiederherstellung 25 pro Sekunde. Ah, das klingt auch geil, dann können wir oft. Aber der kühle Sprint ist epic. I'm a simple man, I see an epic upgrade, I take epic upgrade. All of you gather round. Was hammer jetzt gleich wieder? Mir hammer schon den Sprint genommen, oder? Ah, wenn ich oben bleib, oder was? Ah, wenn ich... Oh, oh, okay. Funktioniert ganz anders, wie mir das gedacht hab. Das hammer schon gesehen. Was ist das da? Ach, an dem Ding krieg ich volle Mana wieder, wenn ich, die stehen ja auch einfach so umeinander. Hab ich vorher nicht gesehen. Na ja, gut, hammer schon wieder ein Stickerl schlauer. Schauen wir, was passiert. Alter, das ist ja nur noch geil. Und so fühlt sich ja jeder Run anders an. Das war knapp. Ja, die Krux ist jetzt natürlich, keinen Schaden zu bekommen, solang wie es irgendwie geht. Damit wir vielleicht nicht mit zwei Leben... Was ist denn das? Hammer auch noch nicht gehabt. Schaut nach Magie aus. Nehmen wir Magie! Das heißt auch, jeder Weg hat jetzt mal andere Belohnungen. Ich verstehe. Easy! Soul tonic. Ja, hammer schon drin. Hammer also einigermaßen. Ich weiß natürlich noch nicht alles auswendig da, das ist eh klar, aber was kann jetzt das da? Plus 30 Magie erhalten. Ah, jetzt hammer unten auch. Ah, da schau her. Jetzt zeigt sich nämlich auch die Lebensleiste da. Jetzt wird's vielleicht auch, ich mein, die ist ja nicht ganz irrelevant in dem Spiel. Asche. Wir brauchen definitiv mehr Asche als dieses Geisteszeug da, weil ich noch nicht rausgefunden hab, für was man das braucht. I am too random! Kuss auf die Nuss. Welcome to the squad. Ab in den Chat, ihr wisst, was das heißt. Begrüßen Sie mit mir den I am too random. Also hier der Jodelmax, der hat ihn sogar ganz ausgeschrieben. Merci für die Mitgliedschaft, Dankeschön. So! Ach, du bist du Scheiße. Ah! Ja, komm her, der. Sorry. Ja, der bleibt natürlich nicht ewig stehen. Ich kann auch übrigens schießen, die hab ich mir auch nicht vergessen. Blöd treffen lassen die ganze Zeit. Ah, komm, Alter, lass mir ja keinen Platz nicht. Jetzt sind wir einfach gleich tot. Das war nix! Nein! Nein, das war nix! Aber wir heilen uns in jeder Stage um zwei, Gott sei Dank. Weil wir schon wieder greedy sind as fuck. Weil wir schon wieder greedy sind as fuck. Jetzt kann man mal was brauchen. Haben wir schon wieder ein Dreizauksiegel. Alex! Was ist denn jetzt wieder? Ist jetzt der 8 nach 9, jetzt ist Zeit zum Mitglied werden, oder was? Alex, welcome to the squad. Dankeschön für deine Mitgliedschaft. Begrüßen Sie mit mir den Alex im Squad der Squads. So, Ruhe jetzt! Wir haben einen Dreizack gefunden. Was kann der? Wieder was Neues. Melone! Then help him. Ah, das ist der Poseidon, ne? Olympus, I accept this message. Mister Poseidon. Long lost niece, you live. We thought you met the same fate as your father and your mother. Ja, schalt man mir da jetzt mal neue Leit frei in jedem Run, oder wie verstehe ich das? Ich akzeptiere die Botschaft und so. Hades und seine Sippe rächen, ja natürlich, da wie man Schelle. Ach, der hat dann Wasser-Upgrades. Ich verstehe. Wellentusch. Deine Spezialitäten lösen eine Woge hinter deinem Ziel aus, die andere Gegner zurückstoßt. Knockback is immer gut. Gezeitenzirkel. Dein Omega-Bannkreis explodiert sofort, fügt Gegnern Schaden zu und stößt sie zurück. Schaden durch Omega-Bannkreise 200. Is schon a Stickerl. Fließquelle. Wenn du Gegner mit deiner Waffe triffst, kann eine Seelenblase erscheinen. Was macht Seelenblase? Stellt beim Berühren 20 Magie wieder her, verfällt bei Benutzung oder nach 30 Sekunden. Drücke einen Spezialangriff deiner Waffe ausführen und halte Y. Deine Spezialangriff lösen eine Woge hinter deinem Ziel. Das is a Range. Müssen wir ein Range-Build bauen. Das gefällt mir, glaub ich, besser wie der Omega-Bannkreis, weil das Omega-Zeig hab ich nicht so oft. Und das is a Fähigkeit, die ich ohne Magie hernehmen kann, nehmen wir die. Außerdem gehört eh einmal mehr geschossen da. Piu, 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 piu. So, was is? Oh, da haben wir wieder einen kleinen Boss. Was ist das da? Das weiß ich nicht. Da ist irgendwas zum Schmatzen. Das ist nix für mich. Da gehen wir rein. Es gibt uns ein Upgrade, das wollen wir. So. This one again. Na, na, na. Na, na, wo bin ich denn jetzt reingelaufen? Ach, in die Dornenscheiße da unten. Go haunt some other glade. Was? Warum hat's denn jetzt nix mehr da? Einfach reinprügeln und der Gegner. Okay. Was wir außerfinden? Was haben wir da? The ever restless. Olympus, I accept this message. Das sind an Olympus seine Upgrades, das andere sind an Poseidon seine Upgrades und so weiter. Das eine sind Frost-Upgrades, das eine sind Wasser-Upgrades, Fire-Upgrades und jetzt, mein Gott, wie lang, wieso hab ich denn da jetzt eine Stunde gebraucht, bis ich das verstanden hab? Bruder. Eisiger Schlag. Deine Angriffe fügen größeren Schaden zu und bewirken Frost. Schaden durch Angriffe plus 45 %. Das ist einmal ordentlich. Arktischer Zirkel. Deine Bannkreise fügen wiederholt Flächenschaden zu und bewirken Frost. Können sich Gegner nicht drin, ist auch nicht schlecht. Kann das, aber das bewirkt auch Frost. Und der Wintermantel, beim Betreten eines Gebiets reservierst du Magie, um deine Barriere zu erschaffen, die den ersten erlittenen Schaden negiert. Na. Ja, so ein One-Hit-OP, das schadet sowieso, das schadet nie. Aber das da ist ja Bannkreis, ja, Angriffe und Frost, 45 %, Alter, bist du besoffen? Kannst du voll reinprügeln. Gabeninfo. Mein Hexenstab, das ist mein Angriff, das hab ich immer noch nicht so ganz verstanden. Und das sind jetzt meine Fähigkeiten. Ja, ich verstehe. Ist ja geil, dass dann jedes Mal der Effekt auch anders ausschaut. Das ist eine richtig geile Idee, die Art von Spiel. Oh Gott, was ist denn das? Was auch immer das ist, weiß ich nicht. Das dürfen wir uns mal. Na, die scheiß Banshees, Alter! Han die alle Hinterletzten! Schieß mir einfach alle über den Haufen! Die haben gar nicht lang umeinander da. Ich weiß nicht, wo da hinten steht irgendwo einer. Ich weiß genau. Hat's denn schon? Mistgerippe angeschissen. Was ist denn das jetzt wieder? Oh, plus 50. Was ist denn das da? Plus 50 Gerippe erhalten. Always need bones, just not precisely now. Was tu ich mit Bones? Wird zum Tausch gegen wertvollere Ressourcen verwendet. Gewöhnliche Belohnung für den Abschluss von Begegnungen in Erebus und darüber hinaus. Okay. Werden wir später noch freischalten. Oh ja, Asche, Asche, Asche für den nächsten Run. Mehr Asche. So, Gegner, wo? Oh, du kannst dich gleich vergessen. Schieß euch meine Ulti in die Fresse, ihr Fotzen! Was ist da los? Du kannst gar nichts. Und noch mehr. Oh, shit. Erst mal umeinander. Oh, eingesperrt, Bitchen. Jetzt hab ich ja verstanden, was der Bandzauber. Ah ja, das ist ja easy going. Das ist ja easy going. Shit. Hammer da, mehr Magicka brauchen mer eigentlich net. Ja, Upgrade. Au, hammer schon drin. Ah, spielt sich das gut. You wretches. Ja, stehen bleiben und mit dem Kreis dran, wenn der Gegner mit einer Knarre kommt, das ist eine gute Idee. Das ist eine gute Idee. Macht Sinn, ja. Oh, ne, das macht keinen Sinn. Das ist nix. Das macht Sinn, ja. Easy going. Hab schon gesehen, den Range-Angriff hätt ich vielleicht schon ein bissel früher benutzen sollen. Der ist ja ziemlich narrisch. Und dann schauen wir jetzt auch, dass wir den upgraden. Eisiger Schlag, Stufe 1 auf 2. Deine Angriffe fügen größeren Schaden zu und bewirken Frost. Nochmal 15 Prozent mehr Damage. Wellentusch. Deine Spezialitäten lösen eine Woge hinter deinem Ziel aus, die andere Gegner zurückstößt. Schaden der Woge, mehr Schaden. Kühler Sprint. Dein Sprint erzeugt einen Zyklon um dich herum, der dort verweilt, wo du stehst. Ja, das hab ich irgendwie nicht so hergenommen. Ich brauch nicht mehr sprinten. Ich brauch nur da stehen und ich bin Glaskanone. Was nehmen wir da? Ja, die Woge hinterm Ziel. 10 Prozent mehr Schaden. Oder 15, warte, lass mich kurz mal grob rechnen. 10, 4, 20, 8, 25 Prozent mehr Schaden und das oben 15, aber halt auf alles. Und das ist nur die Schaden der Woge, die hinten ausgeht und die anderen Gegner trifft. Wir nehmen lieber das da oben. Ich glaub, da haben wir effizient, also die all over mehr von die 15 Prozent als nur von der Woge hinten aus mit 25 Prozent mehr Schaden. Nehmen wir das da. Always a treat. So, was haben wir? Hammer haben wir auch noch nicht gehabt. Das schaut mir auch wieder nach so einem Upgrade-Typ aus. Ja, erstmal erkunden. Gehen wir rein, schauen wir, was das ist. Efficiency! Da, ich baller euch einfach über den Haufen! Ihr kennt überhaupt nichts, ihr Penner! Da, du kannst gleich mal stehen bleiben. Kannst du mal Haufen ballern lassen, du Trottel. Da, hier, bang, bang, Motherfucker. Bam, bam, bam. Jetzt haben wir den Easy Mode freigeschaltet. Naja, bis der Boss wieder kommt. So, was haben wir da? Wieder ein neues Upgrade-Typ. Hammer des Daidalos. Korrosiver Hieb. Dein Spurtangriff trifft einen weiten Bereich und zerstört 60 Prozent aller Rüstungen. Oh. Aber was ist mein Spurtangriff? Ach, Moment mal, ich spurte mit A und drücke dann sofort X, um anzugreifen. Okay. Blitzschneller Schlag. Drücke X, um den Hauptangriff deiner Waffe auszuführen. Du hältst deinen Angriff gedrückt, um 50 Prozent schneller zuzuschlagen. Kannst aber deinen Omega-Angriff nicht mehr einsetzen. Oh. Das heißt, wir haben einen Doppelschlag. Dein Angriff trifft zweimal. Ah, das ist schon. Ja, nehmen wir einen Doppelschlag. Das ist einfach fucking 100 Prozent Damage Boost. Hallo? Und für das Ding muss ich stehen bleiben. Stehen bleiben ist schlecht. Imbued with greater strength. Wenn er jede Attacke zweimal trifft, ja, freilich nehmen wir da Taschen. Weißt du, was wir nicht geschaut haben? Die gelben Pflanzen, die umeinander liegen, da hab ich nicht aufgepasst. Zweimal ist gleich plus 100 Damage. Was hab ich gesagt? 200 Prozent Damage. Ja, gut, stimmt. Ja, gut, stimmt. Alter, das Ding ist dermaßen stark. Na, ganz schlecht. Aber nur sehen, wir könnten mal ein Life-Upgrade brauchen oder so. Wo ist denn der Fährmann? Oh, da gibt's bloß ein Upgrade. Ja, was auch immer das ist. Weiter geht's! Volle Kanone reinpimmeln! Was haben wir da? Ah, ja, du bist der Gute. Du kommst mir gerade recht. Oh, da tat's aber. Ah, und zudem, wenn du das halt schaffst. Zudem, wenn du das halt schaffst, ohne dass du Schaden kriegst, kannst du jetzt nochmal so ein fettes Upgrade kaufen oder ein Upgrade fürs Upgrade. Geldsack ist gleich Shop. Ah, da hätte ich auch dran. Ja, ich hab auch so den Eindruck irgendwie, dass Geldsack auch Shop ist, ja, aber auch gleichzeitig danach, dann ist hier Boss-Time. Also richtiger Boss-Time, nicht das kleine Pimmelviech da, das da am Anfang war mit seinen eineinhalb Fähigkeiten. Ja, müssen wir uns heilen, das hilft alles nichts. Vitality. Ist das Text? Greetings, witch. Ja, probieren wir's noch einmal. Komm, ich schieß di zusammen. Chill. Jetzt sind wir ein bissel anders beieinander, gute Frau. No. Ein bissel mehr Ahnung haben wir auch. Komm, stirb. Ah! Und ich, ja, freilich bleib ich einfach drin stehen. Du Vollidiot, Birger! Ich schieß einfach umeinander, irgendjemand trifft schon. Face all of me. James, schmeiß, du Rind! Ah! Nicht wieder in ein Schaf verwandeln. Nicht wieder in ein Schaf verwandeln. Ah, die Dinger sind gefährlich, weil die nicht weggehen. Ich mein die ganze Zeit. Na, boah, Alter, jetzt bin ich. Bringt mir das was, wenn ich die... Twilight curse. Ah! Ja, das hab... Na! Look now upon Ja, the moon. Dem kann ich nicht ausweichen, dem Ding. Ja, komm. Ja, komm, Alter, was ist das für eine asoziale Scheiße? Ha? Das hat mich vorher umgebracht. Du Drecksau. End it. Nein, nein, nein! Nein! Oh! Enough. Oh! You fought with Ja, war jetzt nicht so schwer. Ist okay. Wenn man schießen, wenn's hin muss, bist du gefickt, Alter. Wenn's hin muss zum Zuhauen, bist du gefickt. Aber es war auch gegangen, ist vorher auch gegangen. Easy, second try, muss man durchgehen lassen, ich bin ein alter Mann, ich darf das. So, wenn das kein Like nicht wert ist, weiß ich auch nicht. Wenn ihr nicht auf Like drückt, ist es Anschauern vom Hades. So. Du hast mit Sorgfalt und Entschlossenheit gekämpft. Ja, ist natürlich nur mit Sorgfalt. Doch gewiss mit absolutem Pro-Gaming. Doch gewiss gibt es jenseits des Erebos noch viel für dich zu lernen. I look forward to it, Ich brenne darauf, Meisterin. Was ist mit euch? Werdet ihr euch mir nicht anschließen? No. I dare not stray too far from our abode. Continue now your task. I shall await your safe return. Ja. Thank you, Wie der Sprengi schreibt, das war übrigens das Tutorial. I passed the test. Oh, wir haben da was gekriegt. Was ist da? Wir haben eine Kohlen, oder was ist denn das? Ist das ein Kohlen? Gibt's da was zu pflücken rundrum? Was bist du? Ein Geist. Okay. So. Geht's jetzt da immer noch nahtlos weiter oder ist jetzt diese nächste Etappe Checkpoint sozusagen? Ein Brunnen! Oh, der mir 11 Leben wiedergibt. Das hätt ein Tippel mehr sein können, ihr Arschkinder. So, was haben wir jetzt da? Fortfahren. Gibt's da nicht noch irgendwas anderes? Bin ich gespannt, wie's da jetzt weitergeht oder was da jetzt passiert. Beginning descent. Der Abstieg beginnt. Jetzt haben wir im eigentlichen Spiel. Okeanos. Was war das? Oh! Was tut der Rauch? Tut der Rauch was? Weil der ist zusammengeschissen, ne? Ja, natürlich! Ja, ich hab's probieren müssen. Damit ich weiß, auf was ich mich einlass. Look who. Was hammer da? Was bist du? Wer bist du? Überraschung! Wer bist du? You're a long way from the crossroads trouble. Eris, Inkarnation der Zwietracht. So, this is where the real action is, huh? Weren't you supposed to still be practicing? Like is das mit dem Daumen nach unten, oder? Ja. Das kommt drauf an, wo du dein Handy hältst. Du bist ganz schön, merci dir. Du bist ganz schön weit weg von zu Hause, Quälgeist. Hier geht also die Action ab, ja. Und ich dachte, du wärst noch am Üben. Things took a turn, Eris. You know how it goes. Now, if you'll excuse me, I have some urgent business to attend to. Always in such a rush. I'd really hate to slow you down. Though, let's hang out sometime, okay? Have a great night. Oh, one last thing. What did she do to me? What did she do to me? Das tät mich jetzt ehrlich gesagt auch interessieren, was du jetzt da hast. Eine Glut! Wird für Zauberformeln des Feuers und der Bewahrung verwendet. Belohnung für das Bezwingen der Hüterin in Erebos. Okay. Was hammer da so? Ja, hammer schon ein bissel Zeig so zusammengepimmelt. Oh, da können wir uns heilen. Das ist gut. Das nehmen wir. Fortfahren. Lurkers. Oh, Flächenscheiß am Boden, das ist noch nix. Oh ja. Oh, Schissels. Oh, shit, Alter, was? Return to shadow now. Okay, wir sind im aktuellen Spiel angekommen, meine sehr verehrten Damen und Herren. Jetzt geht's los. 202. Frenos, you there? Frenos, you there? Was tut denn der Frenos? Müssen wir erst mal zum Frenos Hallo sagen. You might like it down in Oceanus better than I do right now. Alter, das weiße Aufblitzen nach dem Treffer, ich krieg einen Epileppi. Das ist ja jetzt grad ein bissel viel auf einen Schlag gewesen, ja. Hab ich mir ehrlich gesagt auch grad gedacht. Und das ist. Was haben wir da? A scourge upon your bloodline for resummoning me, witch! Oh, yes, Dora. It's just, I should have gone farther that time. I'll give. Oh, sure. Was mir das jetzt gebracht hat, weiß ich nicht. Jetzt ist die Frage, ja, okay, jetzt ist der Kessel nämlich freigeschaltet. Ja, was kann der? Last night I dreamt of this. Was kann der? Oh Gott, was ist denn das alles? Okay. Zauberformeln. Eingriff des Schicksals. Drei Schicksalsgöttinnen. Die verborgenen Töchter der Nyx. Hinter jeder noch so zufällig wirkenden Begebenheit steht eine große Wahrscheinlichkeit. Ersuche die drei Schicksalsgöttinnen, die dir in der Zeit der Not beistehen. Profitversprechen. Überzeuge den elenden Trödler, an der Wegkreuzung zu erscheinen, und tausche deine Knochen gegen verschiedene Ressourcen ein. Wird zum Tausch gegen wertvolle Ressourcen. Was ist das? Ich check's nicht ganz. Nächtliches Handwerk. Enthülle die Sammelwerkzeuge im Silberbecken. Schalte sie frei, um Silber und das gräne Zeig und weitere Reagenzien zu sammeln. Ach, das kostet was, okay. Ja, nehmen wir halt einfach einmal das da. I'm ready. Das kostet mir jetzt die 10 Knochen, ja. Let my will be done. There. Profitversprechen. Welcome to the crossroads. Und dann ist er da. Der ist aber nicht immer da, sondern bloß bis zum nächsten Mal, bis ich stirb, oder? Verstehe ich das richtig oder ist der jetzt dauerhaft da? Hail, Broker. Und jetzt kann ich Sachen tauschen. Schicksalsgewebe, was auch immer das ist, werden wir noch rausfinden. Ja, tu Aschen her. Die Knochen kann ich bei dem umtauschen gegen, wie viel haben wir? 40. Eigentlich sollte man die fünf Psyche nehmen. Da kostet eine Asche kostet 15. Asche ist teuer. Nehmen wir zweimal Asche. There you are. Oh, das wird immer teurer pro Ding, oder wie? Nein. Na, passt schon. Okay. Farewell. Warte mal, jetzt gehen wir nochmal zum Kessel hin. Und das kostet auch so eine gelbe Blume. Ich mein, da haben wir auch genug. Lassen wir das Ding her. Schauen wir, was passiert. Dark of chaos, light of moon, heed now my will. So mote it be. So mote it be. Und jetzt? A moment, goddess. Word has it Eris has been spotted in the depths along your path. Intelligence you likely could have used before she made your journey worse for you. Apologies, Goddess. She's trying to stop me, or at least slow me down, and she knows too much about our intentions. What do we do? Children of Nyx are supposed to be on our side. She doesn't know the half of what we've planned. Besides, her boredom drives her more than anything. Run into her a few more times, she'll soon grow sick of it and go away. So deems the great tactician. Aye, Goddess. Was genau tu ich jetzt mit dem Werkzeugtypen da? Zum Sammeln von Reagenzien aus natürlichen Vorkommen. Du kannst immer nur ein Werkzeug bei dir haben. Enthülle die Sammelwerkzeuge im Silberbecken. Schalte sie frei, um Silber, bla bla bla, und weitere Reagenzien zu sammeln. Silberbecken war auf der anderen Seite hinten, oder? Ist es nicht da, wo die Waffen drin umeinander schwimmen? Mustn't forget my altar back there. Ja, erst mit zum Altar. Wisdom of the ages. Diese Karten bleiben. Und für Asche kann ich's wahrscheinlich deaktivieren und dann kann ich a andere kriegen. Verstehe ich das richtig? Du fügst Gegnern im Wirkungsbereich deiner Bannkreise 20 % Schaden. Das mag ich nicht haben jetzt zum Beispiel. Das tun wir jetzt zum Beispiel weg. Oder beim Verlassen eines Gebiets stellst du sofort zwei, bei weniger als, ja, das war, probieren wir's einfach einmal. The Furies. Na, man kann's bloß deaktivieren. Das heißt, ich kann mir jetzt da einfach alle Karten kaufen und dann? Gut, da werden wir erstmal alle einmal kaufen müssen, dass wir sehen, was passiert, wenn wir alle haben. Ich meine, die können ja nicht bloß neun Upgrades da einbauen, das ist ja ein Kass. Dann nehmen wir Sprint 20 % schneller und der Titan. Du erhältst einen dauerhaften Bonus von 20 % mehr Leben, 20 %, das ist gut. Das nehmen wir, schauen wir, was wir kriegen. Du stellst pro Sekunde 2 Mana wieder her, können wir uns nicht leisten. Du beginnst die Nacht mit einer Todesverachtung. Fällt deine Lebenskraft auf 0, stellst du automatisch 40 % Leben und Magie wieder her. Die Nutzung pro Nacht ist begrenzt. Also wird's wahrscheinlich bloß einmal funktionieren, nehme ich an. Okay. Können wir uns eh nicht leisten. Wir haben das da noch, der Sprint ist 20 % schneller und du stellst pro Sekunde 2, ja, ja, das ist eigentlich auch nicht so schlecht. Ja, ja, ja. Der Bob Baggio schreibt Servus, sag ich Servus zurück, weil ich gerade mal kurz in den Chat eingeschaut hab. Du kannst die Slots, ach, man kann die Slots erhöhen. Ich verstehe. Naja, werden wir sehen. Ich meine, das ist ja ein einziger Grind. Ja, das ist ein Grinding-Game. So, du spielst die ganze Zeit dahin. Freischalten, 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 freischalten. Jetzt nehmen wir das da noch mit und gut ist. Wenn wir's eh nicht verlieren, ist eh scheißegal. Hopp. Ah. Jetzt haben wir's rausgefunden, was passiert. Was haben wir da? Du beginnst die Nacht mit +1 Schicksalslos, um die Gebietsbelohnungen zu ändern. Je nachdem, welche Arkana du aktiviert hast, kannst du hiermit verschiedene Zufallsoptionen ändern. Klingt eigentlich auch nicht schlecht. Dann kannst du deine Upgrades von Gebiet zu Gebiet ein bisschen steuern anscheinend. Und was haben wir da? Todesverachtung, die haben wir schon gehabt. Ah, I see, I see, I see, I see. Herr Tizian! Sauber spät wieder gekommen, ja, brutal. The cards know. Warum ist jetzt da immer noch... Ah, scheiße, das wollen wir nicht. Know the past, know the future. Kann ich noch irgendwas freischalten? Ich hab aber bloß noch drei. Warum blinkt das immer noch? Kann noch nichts mehr machen. Achso, jetzt ist es weg. Ja, gut. So, schauen wir mal da. Irgendwas mit Werkzeuge hat's geheißen. There's something new here. Ah! Reiter Werkzeuge. Mondsichel-Spitzhacke. Sammle wertvolles Silber und mehr aus Erzvorkommen. Das haben wir noch gar nicht gesehen. Oder ich hab's einfach übersehen, kann auch sein. Kostet eine Asche. Gut, dass wir uns die noch aufgehoben haben. Wird zum Freischalten neuer Primärwaffen verwendet. Silber. Tafel des Friedens. Da brauchen wir schon 5 Silber und 5 Psyche, 10 Silber und dann Bronze und so weiter und so fort. Ja, nehmen wir mal die Mondsichel mit. Sammle wertvolle. The Crescent Pick. Die haben wir jetzt einfach mal, ist doch scheißegal. Ah ja, dann geht da hinten ein neues Mondbild auf und rechts unten habe ich eine Sichel in der Hand. Oder muss ich die noch irgendwie aktivieren? Wahrscheinlich kann ich die dann aktivieren, wenn ich mehr verschiedene Werkzeuge hab, kann ich da hergehen, kann das Ding aktivieren und ja. secrets lie within. Ja, verstehe. Ah, there she is again at last. Das hammer ja schon einmal gemacht, oder? Das muss ich ja nicht nochmal machen. Muss ich das nochmal machen? Nein. Warum hammer jetzt eigentlich auch auf einmal 50? Ah ja, mir hammer ein dauerhaftes Upgrade für ihr Leben. Und das macht's halt jetzt schon gewaltig viel einfacher, ja? Mir hammer 20 mehr Leben, 20 mehr Magie und I'll make this count. The heart sigil. There's some raw silver I can use. Was, was, was? Ach, ja, ja. Ein Silber. Zwei Silber. Da kommen gleich mehr Silber raus. Interesting. So, Birger, präg dir optisch diesen Stein ein. Präg ihn dir ein, präg ihn dir ein, präg ihn dir ein, damit's den nicht übersehst zum Freischalten. Da, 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 da. Akzeptieren. Doubtless this one knows hatred, not just love. Ich wette, ihr ist der Hass so vertraut wie die Liebe. In the name of Hades, Olympus, I accept this message. Ein neuer Upgrade-Typ. Why, hello, gorgeous. Aphrodite. Oh, you look like you can break some hearts even without my aid. Oh, your brother would be so proud, knowing you're fighting for your kin. Emi Herrgott, Mrs. Aphrodite, was tu ich jetzt mit meinem Ständer? Okay. Herzschlag. Deine Angriffe fügen nahen Gegnern größeren Schaden zu. 80 % schon. Okay. Lebenszirkel. Deine Bannkreise ziehen Gegner zu sich und bewirken Schwäche. Was macht Schwäche? Betroffene Gegner fügen mindestens 10 % weniger Schaden zu, 30, ja gut, weniger Schaden, ist mir wurscht. Reizquelle. Mir hat ziemlich gut gefallen die Schießerei. In jeder Begegnung ist immer ein Gegner von Schwäche betroffen. Du stellst neben schwachen Gegnern Mana wieder her. Na, das gefällt mir nicht. Dann müssen wir einen Herzschlag nehmen. Dann müssen wir wieder Melee. Voll Melee! Reinprügeln! Scheiße! Drei, zwei Schläge, Schluss mit euch Zipfeln. Sagt's mir ja, ich möcht sofort ein absolutes Chat-Gespamme, wenn da irgendwo Silber ist und ich überseh's. Looks like a new path out. Okay. Weiter geht's. Ja, der Bannzauber ist. Ah, shit, das war zu viel. So, Birger, nicht greedy. Schau, dass du das wenigstens ein bissel aushältst, nicht greedy zum. Oh, da kriegen wir so ein Special Attack Ding, das passt zu unserem Melee-Build. Ah, das muss ich mir aufheben. Ja, einfach einmal ein bisschen schießen. Rest now, all of you. Das war leicht. So, da haben wir letztes Mal so Schwäche. Oh. Alter, da gibt's so viel Upgrades schon wieder, dass ich einen Schlaganfall krieg. Da kannst du Builds zusammenbauen, dass dann, also. Majestätischer Vollmond, du kannst 40 Magie in deine Spezialität kanalisieren, um 300 % mehr Schaden in einem weiteren Bereich zu. Okay. Es bläst quasi unsere Ulti volle Kanone auf. Ätherischer Vollmond, deine Omega-Spezialität gewinnt einen Machtschuss, der 20 % mehr Schaden zufügt und fünf Magie wiederherstellt. Ja, aber ich muss ja erst welche ausgeben. Nein, den nehm ich nicht her. Kreuzkataklysmus. Dein Omega-Angriff fügt 40 % Schaden zu und trifft auch seitwärts. Das ist unser Melee-Angriff und wenn, dann nehmen wir den her. Descura grows in strength. Ich mag's nicht ausprobieren, weil ich keine Magie nicht hergeben will. Ah, da kriegen wir noch mehr Aphrodite-Upgrade. Und da, was war das gleich wieder? Scheiße, was war denn das gleich wieder? Hat irgendwas mit Magie zum tun, ich weiß aber nicht mehr was. Dauerhaft mehr Magie, kann es sein? Nein, Aphrodite-Upgrade ist, glaub ich, stärker. Also die, ich nenn's jetzt einmal Persönlichkeits-Upgrades. Der fotzt mir einfach. Oh yes. Die Banshees machen mir den größten Stress. Einfach reinprügeln, fehlt sich nix. Ja, ein bisschen Damage kriegen. Olympus, I accept this message. Geht schon. So, nochmal, die Aphrodite. Deine Spezialitäten fügen nahen Gegnern größeren Schaden zu. Was war die Spezialität? Y. Geheime Liebe. Beim Betreten eines Gebiets reservierst du 20 % Magie, um deinen Angriff mehr Macht zu verleihen. Angriffsmacht 7. Aber net der Deiwel. Aber es is stark. Herzensbrecherin. Jedes Mal, wenn du 30 Magie verbrauchst, erzeugst du einen Herzensdieb. Flächenschaden durch Herzensdieb. Alter, 120 Damage is extrem viel, kann das sei? Und jedes Mal, wenn ich e Omega-Fähigkeit hernemm, na, wenn ich 30 Magie verbrauch. Also net immer, ja, okay. Dann reservieren mer lieber das mit der Angriffsmacht, weil irgendwie hab ich das Gefühl, ich bin lieber agil und hau schnell zu. Nehmen mer den. Der hört sich gut an. My heart. Hab ich jetzt geheime Liebe genommen? Irgendjemand hat gesagt, der Lord Cid hat gesagt, nimm geheime Liebe, und ich hab mir gedacht, hab ich das schon genommen? Ja, hab ich. Hört sich gut an. Ja, genau. Und der Tribut dafür is quasi, dass mir jetzt 20 Magie dauerhaft weniger haben. Herr Tex, der Chef, bin einmal wieder live dabei. Du, Zeit is einmal wieder geworden. Kuss auf die Nuss, merci für den Resub. Da, hier, Asche. Ich weiß schon, anscheinend is das grüne Zeug wertvoller, aber zum Karten freischalten nehmen mir Asche mit. Asche is everything. Asche, gib Asche. Was haben mer da? Das nehmen mer mit. Nein, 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 weg, weg, weg. Hau dir den depperten Schädel, du Mistviech. Hauen sich Viecher eigentlich gegenseitig? Weiß ich nicht. Schön reinstaggern, das war leicht. Nehmen wir mit. Was kriegen wir für Upgrades? Oh, yes, sir. Oh, das ist wieder der Kackboss da rum. Aber diesmal rundum chargen, zuhauen, chargen, zuhauen, vielleicht können wir ihn dauerstaggern. Schauen wir, ob das nochmal geht. Wenn das wieder der Boss ist, der diese Dinger schießt. Nein, ist er nicht. Oh mein Gott, was ist denn das? Gloom. A shadow spiller. Quickly. Ich nemm das Silber noch schnell mit. Ah, was ist denn das wieder? Ich geh einfach weg da. Ich tu da hinten ein wenig umeinander, schieß ein wenig Viere, wird schon passen. Ah ja, da kann man nicht reinschießen, ist klar. Ja, wie soll denn ich da was sehen? Was genau bringt mir das, wenn ich die da heraus zusammen? Also einfach draufdreschen, wenn die Rüstung einmal gebrochen ist, ist eine richtig gute Idee. That's what you get. Aber da haben wir jetzt zwei Leben verloren. Melone! Die haben wir doch schon einmal da gehabt. Scarce born, only to be taken by Kronos, along with my daughter. Die haben wir doch schon mal gehabt. So, jetzt ist die Frage. Kühler Sprint. Dein Sprint erzeugt einen Zyklon. Nein, das war nicht so geil. Arktischer Zirkel. Deine Bannkreise fügen wiederholt Flächenschaden zu und bewirken Frost. Das ist geil. Wetterchaos. Dein Omega-Bannkreis fügt Bonusschaden zu und folgt dir. Sogar beim Kanalisieren. Schaden durch Bannkreise. Plus 30 Prozent. Ja, aber ich glaub, da ist das Obere, ist das Bannkreise zum Viecher eingefrieren, vor allem diese Banshee-Wichser. Und macht auch noch zusätzlich Schaden. Luki, servus Birger, bin auch mal wieder da. Wer ist denn da heute noch wieder alle da? Luki, WB, wir sind wieder in Zwiebel 50. Kuss auf die Nuss. Küsschen aufs Füßchen. Einfach, weil wir's können. Haben wir aber noch was gesehen haben? Nein, aber Silber haben wir gekriegt. So, da kriegen wir nochmal Asche. Asche, haben wir schon in der Loot-Spirale drin. Da geht's her, ich fotze euch alle. Oh, vielleicht weiter. Last one. Diese scheiß depperten Banshees sind der größte Stress. Oh, da war der Shop. Und da war der Knochensepp. Knochensepp, dann nehmen wir einen Shop. Ja, dann nehmen wir den Shop. Jetzt ist die Frage, ob's dann nach dem Shop direkt weitergeht. Danach dann. Oder ob da wieder ein Boss kommt. Wieder die Hex kommt oder ein anderer Boss oder wie auch immer. Da bin ich jetzt gespannt drauf. Weil es ist ja, wir machen denselben Run wieder und wieder und farmen und farmen und werden immer stärker und immer stärker. Oh. Charon, Charon, Charon. Charon! Okay, mir kemmen uns leider Gottes das eine schöne Upgrade da nicht leisten, also müssen wir uns das da mitnehmen. Weil die mehr, ich weiß nimmer, was das ist. Ah ja, dauerhaft 30 mehr Magie und Magie interessiert mich nicht so stark. Vielleicht ist das auch nur so ein bissel ein Fehler, weil die Sachen können ziemlich stark sein. Aber ich nehm jetzt einfach für den Anfang einmal das mit, damit wir schneller pushen können. Ah ja. Und da kriegen wir ein Upgrade, da kriegen wir noch mehr ein anderes Upgrade für Fähigkeiten. Nehmen wir das da. Farewell, Lord Charon. Ich seh schon. Was haben wir da? Ah, nein! Konzentrieren, nicht greedy werden. Ist bloß noch der eine. Ja, gut. Ja, man, das Tutorial-Level da, das ist halt relativ einfach. Das unten war schon zappiger, ein ziemlich enger Platz. Haben wir auch schon da gehabt, den brauchst du mir nicht jedes Mal vorstellen. So, deine Spezialitäten fügen größeren Schaden in einem weiten Bereich zu. Schaden, oh, 100% mehr Schaden. Sag mal, steigt das auch mit jedem Tod? Da ist ja vorher 70% da unten gestanden. Lichtquelle. Während du in deinem Bannkreis stehst, stellst du langsam Magie wieder her. Magiewiederherstellung 12 pro Sekunde. Supernova. Deine Bannkreise werden immer größer, bis sie erlöschen. Du, 100% mehr Schießschaden? Einpacken! I never get accustomed to this light. So, was haben wir da? Nehmen wir mal das da, das haben wir noch gar nicht gehabt. Was auch immer das tut. I'll send you to your graves. Gibt's ein Laser to your face? Was haben wir da wieder? Oh, da kommt der Große. Die Viecher können auch nix, die haben, glaub ich, bloß so einen Banshee-Stor. Hab dich schon, der Loot da hinten, tu dich nicht runter. Easy. Rest for now in peace. Ach, das ist einfach Gold. Oh, okay, ja, Gold kann man auch brauchen, wenn wir wieder am Charon, was weiß ich, wie er heißt. Ich glaube, das liegt an der Seltenheitsstufe. Okay, das macht auch Sinn. Ja. Ja, gut, das macht natürlich auch Sinn. So, mehr Asche. Erstmal gehen wir volle Kanone auf Asche, um die Karten freizuschalten. So, was auch immer du bist. Finally tracked you down. Was ist das jetzt? I knew that voice. Holy shit, was ist das? Wer? Da steht Bastard? Marked one for me, did you? Was ist das? Ah, währenddessen die Rüstung haben, kannst du sie nicht staggern. Nette Idee, ja. Nette Idee, hab schon verstanden. Ach, muss ich da... That ought to do it. Good evening. Und da brauchen wir den schnell, auch wenn's jetzt blöd ist, weil ich ewig brauch dafür, aber was war das jetzt? Der markiert mir da Viecher und wenn ich die richtigen zusammenhau, krieg ich extra Bonus, oder was ist der Plan? It's been too long, sister. Artemis, Göttin der Jagd. You and your great hunt. Naja, Event. Not ideal circumstances, but you've finally begun. Know that the family has your back, surprised as they are about this. No shortage lately of surprises on Olympus or below. It's good to see you, Artemis, but I must be off. Time's against us and all that. Time's an old fool, too busy besieging the mountain of the gods to sense the threat headed his way. Go get him. Here. Okay, das ist auch bloß wieder ein weiterer Upgrade-Ding. Aber mich tät jetzt interessieren, was das war. Das findt ma schon noch aus, das muss sich der Zukunftsbirger ausdenken. Du feuerst einen durchdringenden Pfeil auf die Gegner ab, die Schaden durch deinen Bannkreis erlitten haben. Silberstreif. Nach einem Spurt fügt deine Omega-Aktion 2 Sekunden lang größeren Schaden zu. Ja, okay. Aber 10 Prozent is jetzt net der Teufel. Todesurteil. Ein zufälliger Gegner wird gelegentlich markiert. Erleidet er kritischen Schaden, wird er erneut markiert. Markierungsintervall. Und was bringt mir das? Fluch. Betroffene Gegner erleiden mit einer Chance von 30 Prozent kritischen Schaden. Hält 6 Sekunden lang an. Kritisch, ein vernichtender Schlag, der 200 Prozent oder mehr Schaden zufügt. Moment mal. Ein zufälliger Gegner wird gelegentlich markiert. Erleidet er kritischen Schaden, wird er erneut markiert. Und bei denen hab ich dann 30 Prozent Crit-Chance. Jetzt, ja, hallo, Crit-Chance, rein ins Fressbrett. Das ist der absolute Bosskiller. Go find your mark. Good hunting. Wo ist mein Mark? Wo ist der Mark? Was für ein Mark? Ach, ich glaub, das war ein Wettbewerb, wer mehr killt, du oder sie. Herr Freshmark, das kann natürlich auch sein. Uh, da kann man uns heilen. Da kann man zu, oh, wir haben ja 267 Gold. Gehen wir zum Charon. Charon! Bring mal Zeug! Hail, Boatman. Was ist denn das? Ein Happy Meal. Was ist das? 20 Leben kaufen. Ist das jetzt eine Heilung oder ist das? Weiß ich nicht. Ja, kauft man das da? Das ist, mehr Magie brauch ich nicht. Scheiß auf Magie, aber das Ding nehmen wir mit. This one, please. To be reduced to picking through such Haben wir schon gehört, schleiche dich. Zyklon-Sprint, der gefällt mir gar nicht. Trostquelle. Du stellst rasant Magie wieder her, nachdem du eine Sekunde lang stillgestanden hast. Der Wintermantel. Beim Betreten eines Gebiets reservierst du Magie, um eine Barriere zu erschaffen, die den ersten erlittenen Schaden negiert. Ah, das kann dich vielleicht schon weit bringen, aber wir verlieren nochmal 20 Magie. Scheiß auf Magie, wer braucht Magie? Spielen wir ohne Magie. Und das da? Ja, hauen wir 50 aus für die Heilung, dann haben wir voll geheilt. Ja, sechs Leben, Mann, sechs Leben. Nehmen wir. Oh, Bossfight. Natürlich heilen wir uns davor, ja, wir behindert. Jetzt bin ich gespannt, was jetzt wieder kommt. Achso, die Hex wieder! Oh shit, aber diesmal müssen wir's zusammen meleen. Ja, muss ich mir den Scheißschmatz da jetzt mal hören? Ja, das war das. Weg! Weg! Total eclipse. Konzentration. Die einzig schwere Phase ist, wenn's dich in ein Schaf verwandelt. Ah, die macht zweimal, das hab ich nicht gesehen, scheiße. Wieso hab ich jetzt keinen Schaden? Wieso kriegen die da keinen Schaden? Weg, weg, weg. Nein! Nein! Geh! Was? Nein, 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 nein! Ah, ich bin ein Schafal! Nein, warum bin ich nimmer ein Schafal? Das ist die asozialste Scheißphase ever! What? Go away! Komm, lass mich aus jetzt! Na! Mann, ich wollt, oh, ich wollt Zero Hits. Total eclipse. Nein, nicht, was? Total Eclipse, deine Mama ist Eclipse. Na, du hast jetzt den Scheiß da wieder. Komm, außer mit dir. Couldn't do it. Oh wow, das hast du vorher nicht gemacht. Ja, du dumme Fotze, das hast du schon nicht gemacht. Hopp, die gleich. Nein! Nein! Ja, da kommst du nicht raus, das ist natürlich dumm. Mit dem Ding lass ich mich nicht nochmal verarschen. Geht schon deutlich einfacher als beim ersten Mal. Gut, man weiß also ein bisschen, was kann. Was mich noch interessiert, ist, ob man dem scheiß Schaf ausweichen kann. Go. Make the most of this attempt. Return to Shadow now. Was ein bisschen, was glaub ich, ich bin mir nicht ganz sicher, ob das auf Dauer so viel Bock macht. Weil du spielst ja den Abschnitt bis zu der Hex, spielst du immer wieder. Oder kann ich, Oder kann ich irgendwie en Punkt erreichen, dass ich die Abschnitte überspring? There. Oder geht es später einfach so schnell, dass das wurscht is? Aber dann nervt's doch eigentlich mehr, als bringt, oder net? Is that? Jetzt haben wir wieder da. A word, if you please. Oh, jetzt haben wir da wieder jemanden Neuen. Pray, who might you be, my girl? Wer immer du bist. And what compelled you to Silber vergessen beim Händler? Verdammt. Der Klotti wieder, der Klotti hat aufpasst. Dürfte ich wohl fragen, wer du bist, mein Mädchen? Was bewegt dich dazu, im Erebos ein- und auszugehen? I'm not your girl, old man. My name and business are not your concern. Darf ich auch sagen. So it seems. You appear to be quite pressed for time. Forgive this old man his transgressions. Boah, leck. Alter, es ist jedes Mal das Gleiche. Es ist jedes Mal das Gleiche, wenn ma a gutes Spiel außerkreien. Es ist 5 vor 10, halt die Schnauze. Was ist der Plan? Wir spielen noch, bis wir sterben, das sowieso. Sollen wir dann nochmal 5 bis 10 Minuten den Wimp einluren? Wenn ihr es sehen möchtet. Vielleicht erkläre ich heute auch nochmal ausnahmsweise. Das letzte Mal, wann hab ich euch das letzte Mal gezeigt? Vor 3 Jahren. So was. Couldn't have been. Wer ist jetzt er gewesen da? Also weiter spielen wir, bis wir sterben, weil ich muss ich den Run jetzt da kaputt machen. Was ist, ich blöd bin oder was? The Rim of Oceanus. Got here first. Ja, die haben wir schon mal gesehen, im ersten Weg. Also, labert die jetzt wieder denselben Scheiß, oder? Ja. Das finde ich an dem Spielprinzip ein bisschen seltsam. Segen der Zwietracht. Das finde ich an dem Spielprinzip ein bisschen seltsam, weil das ist ja wirklich immer eins zu eins das Gleiche. Natürlich ist jetzt da einmal der Typ gestanden, der war vorher noch nicht da und all so Zeug, aber wird das nicht mit der Zeit irgendwann, weißt du schon? Knuckers. Und da haben wir vorher elendig verreckt. For what you did to me. Nice, please. Oh, ich hab schon gesagt, leck mich am Arsch. Halten die auf einen Schlag gleich viel mehr aus als in der Etappe vorher in der oberen Welt. Hear me, on my authority. Upgrade! Nova-Schlag. Deine Angriffe fügen größeren Schaden in einem weiteren Bereich zu. Was verlieren wir da? Wir verlieren da. Ja, das ist jetzt ein Austausch, gell? Deine Angriffe fügen nahen Gegnern größeren Schaden zu, 80 %. Und das war ein Schaden 50 %. Wieso soll ich denn das tun? Gabenopfer. Die Seltenheit dieser Gabe ist höher, doch du musst Herzschlag dafür opfern. Macht überhaupt keinen Sinn. Wieso? Das war ja ein Downgrade. Perfekter Auftritt. Du fügst in jeder Begegnung größeren Schaden zu, bis du Schaden erleidest. 10 %. Doppelter Einsatz. Dein Angriff trifft potenziell zweimal. Chance auf Doppelschlag 5 %. Haben wir nicht einen Doppelschlag schon? Ja, haben wir doch sowas wie einen Doppelschlag schon, oder nicht? Todesurteil, das ist das Markierungsding. Reservierte Magie. Wintermantel. Seitwärts, das hab ich mir auch anders vorgestellt, sag ich dir, wie es ist. Beim Betreten eines Gebiets reservierst du sonst Angriff. 5 %, 5 %, 5 %. Was ist denn, wo kommt denn das jetzt wieder her? Herberge, was ist da los? Servus Meister, bin aktuell leider immer nur im Nachschau-Squad unterwegs und versuche alles seit deinem Diablo-Run letztes Jahr aufzuholen. Holy shit, da hast du aber was vorgenommen. Hab die letzten Tage Supermarkt Simulator nachgeschaut und sage nur Brot! Bäcker! Bitte ein Brot! Merci dir. Ich weiß nicht, goldener Rahmen muss nicht sein, aber danke dir. Kuss auf die Nuss. Fühle dich, wenn du irgendwann aufhörst und du kommst heut da an, fühle dich in der Zukunft, in die Vergangenheit gegrüßt. Zurück in die Vergangenheit grüßen. Kuss auf die Nuss. Ich weiß nicht, was ich jetzt da nehmen soll. Das ist ein Downgrade, das versteh ich nicht. Sprengi, da hast du absolut recht. 5 Prozent Chance auf 100 Prozent mehr Damage ist unterm Strich 100 Prozent Chance auf 5 Prozent mehr Damage. Das ist richtig. Das ist fucking richtig. Dann nimm ich lieber das. Nein, dann nimm ich lieber das. Weil wenn ich Damage kassier, dann ist das Ding nämlich der 10 Prozent Bonus. Nimm 10 Prozent. Wir lassen uns einfach nicht treffen. Halt dei Maul jetzt da. Hopp, hopp, wo geht's denn weiter? Oh, da hinten. Jetzt müssen wir in Kanalisation runnersteppen. Asche, wir brauchen Asche. Wir nehmen alle nur Asche, dass wir die ganzen Karten kriegen. Was haben wir, was kannst du wieder? Ah, die halten schon gescheit viel aus da. Vor allem, es sind jetzt da bloß wieder zwei, jetzt kommen gleich wieder acht auf dem kleinen Mini-Ding da. Ja, da speibt etwas Scheißdreck an. Au. Wie die kleine Herzerl aussteppen. Was ist das? Du kriegst mir schon! Ich muss weg! Weg! Nix. Ich seh euch schon, der nicht hab ich. Au! Ja, der Bandzauber ist fucking wichtig, dass ich die Viecher da nicht. Oh. Ich glaub, wir hammer's. Das sieht man ja wieder ganz toll, wenn der Gegner so seine rote Fläche hinscheißt. Ah, das ist besser. Ah, der Frost im Bandzauber drin ist Gold wert. Den muss man merken. Nein. Jetzt stirb. Ah, das ist vielleicht schon mal ganz Hauseck zager als in der ersten Ding, gell? Heiliges Kreuz. Oh, Shop. Oh, was ist das? Ha! Weil ich über durch die Weltgeschichte laufe wie ein Blinder, hab ich fünf Sachen übersehen wahrscheinlich. Okay, warum sind jetzt da? Open up. Oh shit! Oh shit! Ah! Ah! Okay. Ah! Ja, hab schon verstanden. Pro Tor kommen mehr Vieh. Wir gehen in den Shop. Rather than last time. Gib Shop. Gib Heilung. Oh shit, das muss man wieder schlägern. Ne? Oh ja. 25 mehr Leben. Oh, 275, ich kann mir's mir nicht leisten. Ja, aber ich brauch Leben. Das hilft nicht. Je länger wir leben, desto länger leben wir. Oh ja, Bossfight. Du, Bossfight her! Now that's a sea serpent. Oh, shit. Was wird denn das wieder zum Bedeuten haben da? Oh, shit, ja. Back to dust. Okay, der Boss möcht's wissen. Au! Okay, okay, okay. Ah! Was weiß ich, was da passiert? Hauen wir einfach drüber her. Ja, das ist ja gar nicht mies. Oh, ja, das ist ja gar nicht mies, du Arschloch. Ah, können wir uns gleich mal für meinen Boss abschauen. Ja, da muss man weglaufen, einfach, weil dem Ding kannst du nicht ausweichen. Wo ist denn der Wichser? Ja, ja, ganz toll! Die Szene ist einmal gar nicht. Wo ist er denn? Damn it. Ach, ich kann den Deppen ja freezen. Speibst jetzt wieder übereinander. Ja, das ist unangenehm. Ah, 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 ah! Jetzt stirb! Also, der kann sich doch natürlich außerpimmeln, ja, das ist egal. Stick to the seas next time. Upgrade. Mir brauchen noch was für en Sprint. Kühler Sprint. Ich brauch der scheiß kühle Sprint. Wetterchaos. Bannkreis fügt Bonusschaden zu und folgt dir. Ah, das is halt schon geil, ne? Ah, leck, mit dem Blizzard oben und so. Unkrautvernichter. Dein Angriff fügt größeren Schaden zu, verbraucht aber 10 % Mana. Plus 10 % Mana. Schaden durch Omega-Angriffe 75. Ich nemm ihn nicht so oft her, ich hab kein Mana mehr. Bannkreis verfolgen! Her damit! Das ist sowieso die stärkste Scheißfähigkeit im ganzen Spiel. Oh ja, Aphrodite! Aphrodite! Ah! Oh, wow! Ja, ohne Bannkreis überhaupt nicht machbar. Wie soll denn das vonstatten gehen, Kinder? Holy shit, das war ein Riesenstress gewesen, wenn wir nicht den Bannkreis beieinander haben, wenn wir ihn beieinander haben. Lol. Der Winkel schleicht sich. Hauen Sie sich hinein, habe die Ehre. Das kann schon noch ein bisschen dauern. Das ist ein Schönheitsritual. Beim Verlassen eines Gebiets stellst du 100 % Leben wieder her, wenn du nicht zu viel verloren hast. Ach, ich kann insgesamt 75 % Leben verlieren. Und die heile ich mich nach jedem Ding, wenn ich, ah, das ist eine coole Mechanik. In jeder Begegnung ist immer ein Gegner von Schwäche betroffen. Du stellst neben schwachen Gegnern Mana wieder her. Jedes Mal, wenn du 30 Mal, ja, Mana-Wiederherstellung war schon nicht auch schlecht, so ein bisschen. Aber nehmen wir lieber, nehmen wir Mana wiederherstellen. Schauen wir mal. Müssen wir mal angewohnen, die Ultis öfter herzunehmen. That's a feeling there. Was ist da los? Ja, Asche, wir brauchen Asche! Ah, das ist ein gutes Spiel, Leute. Shellbacks. Was kannst du? Ah, der kann blocken, ich verstehe. Ah! Ah, das Ding aus der Wind ist halt fies. Ah, was ist jetzt? Ah, was ist denn der? Alter, rasten die Typen alle aus. Was passiert? Ich seh halt nix. Komm, das schafft man noch. Jawohl. Nehmen wir mit! Oh, Heilung. Heilung, nehmen wir mit! Geh bitte! Na! Ach, gut, ah, das ist mies. Ich find, das sieht man nicht so geil oder gut. Irgendwann hast du's im Gefühl. Scheiß Schneckendepp! Stirb jetzt! A centaur heart. Easy. Weiter geht's. So, jetzt geht's hier, zacki, zacki geht's da. Gehen wir zum Shop, Mann. Lord Charon Was haben wir da? 198. Ja, kaufen wir uns mal ein Upgrade. Upgrade! Alter, deine Bannkreise fügen wiederholt Flächenschaden zu und bewirken Frost. Ja, Bannkreise nehmen wir oft her. Was haben wir da? Reizkeule. In jeder Begegnung ist immer einer von Schwäche betroffen. Na, Wetterchaos fügt Bonusschaden zu und folgt dir. Ach, das ist ja der Omega-Bannkreis. Ach, dann nehmen wir das da. Verfolgt uns schön brav. An ever-present. Was ist das? Achtung. Alter, was ist denn? Na, Silber beim Shopmann. Ich hab's schon wieder übersehen! Ist da beim Shopmann immer Silber? Ah! Ah! Maxi, auf die österreichisch-bayerische Freundschaft, Fragezeichen. Maxi! Ich verstehe nicht. Pommes gleich Heilung beim, ich hab übersehen. Dann nehmen wir das nächste Heilungstor. Das kriegen wir schon. Sterben wir sowieso nicht. Maxi! Es ist fucking 10 nach 10. Es soll halt eigentlich eh keiner mehr da sein. Es soll halt schon gar keiner mehr da sein. Aldi, ich sag das, wie's ist, ich hab die Heilung absichtlich weggelassen, damit wir endlich sterben, damit ich mein Speicher zahlen kann. Ich sag's freiwillig, wie's ist. Wir nehmen ab jetzt keine Heilung mehr. Sagen wir's, wie's ist. Sagen wir's, wie's ist. Un jeder sitzt daheim un weiß ganz genau, dass es pure Absicht war. Ja? Braucht mer keiner was anderes verzählen. Maxi, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Schöne Grüße nach Österreich. Von den Österreichern denken wir nix, wenn se dreistellig umeinander werfen. Bei euch wächst das Geld offensichtlich auch am Baum um. Und unterm Baum und neben dem Baum. Und links vom Baum und rechts vom Baum. Bist halt jetzt im Bossraum und wirst vermutlich hops genommen. Ja, vielleicht möcht ich hops genommen werden, Aldi. Ich weiß nicht, ob du's gespannt hast. Ich weiß nicht, ob du's gespannt hast. Ich hab vorher übrigens auch schon die Pommes gekauft und hab mir Heilung gekauft. Außerdem brauch ich kein Heilung. Geh weg jetzt da, weil ich weg da. Ja, Meereshungerer, da kannst du mir am Arsch lecken. Komm. Komm. Gibst du Ruhe? Skylla? Ja, gut, vielleicht auch nicht. Und jetzt grad mit Fleiß, Aldi. Grad mit Fleiß. Mister Backseat Sepp. Wenn du stirbst, ist das ein Skylla-Issue. How long has it been? Oder pure Absicht. Aber es passiert wieder was Neues schon, ja? Three, two, one. It is the dead of night. Ready or not, hence I go. Warum muss ich jetzt als Kind rumlaufen? The keen-eyed princess finds a set of tracks, suggesting that... Shush, Homa. How shall I ever catch her if you're going to describe my every move? I've no idea to whom you refer, to whom the Princess of the Dead refers, as she continues on her fateful search. Quit teasing me and help me look. Aldi, ich glaub, du weißt nicht, was Backseat Sepp heißt. Genau das, was du jetzt grad geschrieben hast. Genau das. Genau das. Ich möcht keine Tipps. Ich weiß, dass das Ding heilt. Das ist okay. Das ist okay, Aldi. Aber fühl dich ruhig angegriffen. Kannst du machen. I don't give a shit. Was ist da los? Kommt jetzt auf, warum da mit der Hex umeinander düdelt worden. Da unten steht. Find her yet? Odysseus, have you seen Hecate about? Not in a little while, little goddess. Though I'd expect that pointy hat of hers to give her away. I'll look for it. Thank you. Muss ich jetzt die Hekatentusnella suchen, oder was? Ain't nobody got time for that! Also unser Dash aber noch nicht so ganz ausgeprägt. Da haben wir überhaupt Schuhe an? Warum laufen wir barfuß nicht umeinander? Was ist denn mit, ist das eine Zipfelmütze? Nein, das schaut nach Lampen aus. Got you, Hecate. You're dead. Da hinten hat sie sich versteckt. Got me, you did, Melinoe. But I dare say I can escape your clutches yet. Die App, die weg. Hey! Was ist jetzt? Muss ich jetzt nochmal so? Kommt von links. Hab's genau gehört. Da ist. Over there. Ah, ist ein peinliches Versteck. There you are. Ah, so persistent. Give up already, witch, for I'm a titaness. You cannot. I can and shall. Muss ich es jetzt einfach nochmal suchen, oder? Warte mal, wo war's denn vorher noch finster? Da rechts oben war's irgendwo finster, oder? Warte mal. Gefunden! It's merely that I've not heard your laughter before. Reminded me of your mother. Ja, aber jetzt ist es so schön traurig hintaus, ja, ja. I promise not to cry again. I still get sad sometimes, but not as much. Do not make promises you cannot keep. When tears well up, let them spill forth. But you never cry, Hecate. And I wish to become strong like you, so that I might find Kronos and destroy him for what he's done. And then you could hear my mother's laugh again. And I shall do everything in my power to prepare you, so that you may succeed where I failed. If not for your family's sake, then for your birthright. As What do you mean you failed? You tried to beat Kronos yourself? He hurt you? Concern yourself with your own pain, not mine. Destroying Kronos shall not change the past, and the pain shall linger, though assert itself less frequently with age. But enough. Truly? Death to Kronos. Hat's beim Sterben a kleiner Flashback gekriegt, oder wie? Mich tät immer noch interessieren, was ich mit dem Frosch tun kann. All my life I've prepared, and I'm nowhere near ready, am I? Quack, quack! Ja. Well, look at you. Na, jetzt sin wir wieder da. Schleich dich, leck mich am Arsch. Where are you, Headmistress? Und jetzt tät mich was interessieren. I've had these in my head for long enough. Ah, der bleibt. Der Typ bleibt. Das heißt, ich brauch den bloß einmal freischalten und ich schalt mit dem Kessel quasi mei ganze Base da frei. Ich verstehe. Eingriff des Schicksals, Reagenziengespür, fruchtbare Erde. Ja. Das ist ein ewiger Zyklus des Freischaltens, stärker werden und Freischaltens und stärker werden. Jetzt haben wir auch einen Haufen. Mir hätten so viel mehr Silber dabei, wenn ich mir gemerkt hätt, dass man in einem scheiß Shop Silber findet. Aber gut, dann muss man halt nur einen Run machen und dann nimmt man mehr Silber mit. It is what it is. Das weiß ich nicht mehr, ob das beim ersten Teil auch so war. Bruder, 6 Jahre. Bist du besoffen? Ich weiß nicht mehr, was letzten Dienstag war. Und der war gestern. Ja, Freunde der Sonne. Gibt's da sowas wie ein Speichern oder speichert der automatisch? Aufgeben. Aufgeben kommt nicht in Frage. Das ist interessant. Ah, das ist wahrscheinlich während dem Run. Kann man auf Aufgeben drücken. Ja, gut. Ja, sag ich dir, wie es ist. Das ist ein grundsolides Spiel. Das ist im Early Access. Ist die Frage, wie weit das geht. Was da noch nicht drin ist, weil das schaut mich dermaßen weit an, das Spiel, das brutal ist. Aber wenn dann natürlich so Leute wie der Aldi kommen, der jetzt wahrscheinlich eingeschnappt gegangen ist, die da 1000 Stunden einwuchten, dann, das ist ja ein endloses Spiel. Das geht unendlich. Du kannst das immer und immer wieder spielen, immer und immer wieder. Dazu muss aber das Gameplay Spaß machen. Und das tut's. Es ist eigentlich ziemlich simpel mit drei verschiedenen Viechern. Maxi? Ich hätt da gern 200 gleich hergehabt, aber Bank sagt, nein, jetzt kriegst du nur 185. Ja, dann jetzt hab ich die einfach vor 7 Minuten übersehen. Ich bin trotzdem da, also beschwer dich nicht. Erst jetzt, jetzt hören wir aber auf. Maxi, ich weiß nicht genau, was das jetzt soll da am Schluss aussehen, aber stop it, okay? Ruhe. Merci dir. Von ganzem Herzen drin, merci dir. Kuss auf die Nuss. Schluss jetzt mit Rumdonaten. Und vor allem mit diesen Beträgen. Okay, können wir uns da drauf einigen? Wir machen jetzt Folgendes. Drück Start! Drückst du Beenden? Wirklich beenden? Ja! Da haben wir ein richtig, das ist ein richtig gutes Spiel. Schmeckt da schon aus. Das Einzige, wo ich nicht weiß, du spielst wirklich ja immer vom Start durch dieses Tutorial-Level. Immer und immer und immer wieder. Und ich kann mir vorstellen, dass die Viecher, die da kommen, nicht mitskalieren. Weil es war ja Schmarrn, dann bringt's da auch nix, wenn du stärker wirst. Das ist ja Blödsinn. Und irgendwann nervt der Abschnitt nur noch. Drum ist es halt ein Roguelike. Ja, aber das ist halt schon sehr extrem repetitiv. Also extremst repetitiv. Aber ist man mit 1000 Stunden nicht schon zumindest Front Seat? Es gibt nur den Rücksitz. Es gibt nur den Rücksitz. Hinten hocken, gescheit daherschmatzen. Ist mir wurscht, wie viele Stunden das du hast. Und das geht mir schon immer auf den Sack und das wissen die Leute. Vor allem, wenn ich 5 Minuten vorher gesehen hab, dass das eine Heilung ist. Ich weiß, dass es Heilung ist. Es ist Absicht, dass ich es nicht genommen hab, weil sonst rennen wir um 11 Uhr noch umeinander. Und bei sowas, da bin ich schon immer grantig und das wisst's. Und er hat jetzt einfach den schlechtesten Zeitpunkt ever erwischt. Vor allem, dass man halt dann auch noch damit posen muss, dass man 1000 Stunden Spielzeit hat. Es interessiert niemanden. I don't give a shit. Repetitiv. Das ist der Teil, der ist jetzt schon extrem gleich. Die Ausgänge sind immer gleich, bloß dass andere Belohnungen drin sind, die Viecher sind immer die gleichen, die Bosse sind bis dahin immer die gleichen. Wobei man jetzt beim zweiten Mal im Anfangstutorial, ich nenn's jetzt einfach Tutorial-Gebiet, Haben wir mal einen anderen Boss gehabt, der so den Schatten außenrundum gehabt und so weiter. Vielleicht kommen da, je weiter dass du kommst, werden mehr verschiedene Bosse frei oder was auch immer. Keine Ahnung. Aber gut, solang das Gameplay nicht langweilig wird, kann man das schon machen. Werden wir das nochmal spielen? Ich glaube nicht. Weil's einfach zu eintönig ist, glaub ich, zum Zuschauen, aber zum einmal hineinspielen, mich hat's auf alle Fälle selber interessiert, ich hätt's mir so und so gekauft, weil ich's eins auch gespielt hab, zwar nicht ewig lang, aber das hat Gaudi gemacht. Und ja, beim nächsten Mal gibt's halt, oh, nächste Woche ist fucking Hellblade, oder? Wann kommt Hellblade? Der Herr Jäger sagt, na ja, im ersten Teil hast du ja immer neue Story dazu bekommen, für jeden Raum schaltest was Neues frei, denk ich mal. Ja, ja, aber um dann da hie zum kommen, musst du jedes Mal wieder den Anfang spielen. Und der Weg da hie sind ja nur 600 Leut da. Im Vergleich zu Montag ist das nicht einmal ein Drittel. Ja, oder ein Drittel. Ist ja vollkommen wurscht. Hellblade. Hellblade kommt 21.05. Jetzt warte mal, jetzt machen wir mal schnell das Spiel zu. Schalten wir mal schnell um. Nächsten Dienstag ist Hellblade-Zeit. Natürlich spielen wir mit dem Mika sofort Hellblade. Und am Montag werden wir nochmal sauber das Kebab aufspießen. Das ist alles, was ich weiß. So, nochmal, nochmal. Wo waren wir stehen geblieben? Ja, genau. Du schaltest da schon immer neue Abschnitte frei und neue Stories und neues dies und neues das und so weiter und so fort. Aber du spielst halt immer exakt die gleichen Level. So ist es mir zumindest bis jetzt vorgekommen. Da müsst ich noch ein paar Stunden reinhauen, damit ich's gespannt so, ja, okay, der Raum, da war ich vorher auch, es sind aber andere Gegner drin und so weiter und so fort. Und vielleicht geht's dann auch schneller. Und allgemein ist es auch immer so was, wenn ich nicht stream, dann laber ich nicht in jeden Scheiß tot, sondern ich geh einfach her, prügel, prügel, prügel und prügel und renn da einfach durch. Und tu die Dialoge weg, die interessieren mich einen Scheißdreck. Das Spiel ist pures Gameplay. Mich interessiert schon wieder die Story überhaupt nicht. Also null. Wer ist sie? Wer haben die alles? Interessiert mich nicht. Gib mir die Fähigkeiten, was kann das, was kann das. Und Frost scheint mir sehr stark zu sein. Naja, zwei Leute ist halt auch nicht repräsentativ. Wie meinst, zwei Leute nicht repräsentativ? Es ist nur ein bisschen krass, dass es kaum ein Marketing zu Hellblade 2 gibt. Das stimmt, ich hab auch noch nicht recht viel mitgekriegt. Außer mit Idee gibt's nur mal wieder Bock auf ein österreichisches Spiel. Schau dir mal Dungeons of Hinterberg an. Ist das jetzt, glaub ich, keine, warte mal. Muss ich schnell googeln. Moment. Interessiert mich jetzt noch schnell. Dungeons of Hinterberg. Keine Nutzerrezension. Das, glaub ich, hab ich schon mal gesehen. Das kommt am 18. Juli. Ist das nicht so ein Adventure? Ja, ich glaub, ich hab schon mal was gesehen davon. Erkunde mit Schwert und Reiseführer bewaffnet das idyllische Alpendorf Hinterberg und entfessle die Magie, die sich in den Dungeons verbirgt. Meistere Magie, löse Rätsel, bezwinge Monster, all das und mehr erwartet dich in Hinterberg. Scheint mir auch so ein Roguelike zu sein. Schaut ein bisschen, schaut sehr comichaft aus. Ja, typischer Cel-Shading-Style. Ja, kann man sich mal anschauen, warum nicht? Wenn's ein Österreicher gemacht hat. Microbird Games. Who the fuck is Microbird Games? Max ist, Alter. So, das ist jetzt das Letzte, was ich vorlese, weil sonst, Max, ich hau dir einen Knockout nasch, ich schwör's dir. Maxi schreibt: Tut mir leid, dass ich da nix mehr geben kann, aber Bank sagt, na, wart nur bis nächsten Montag, da kriegst du eine fette Dono, weil bei uns in Österreich gibt's nur 14 Monatslöhne. So, erstens. Das hab ich schon ein paar Mal gesagt, aber ich sag's auch noch tausendmal, ist mir scheißegal. Niemand entschuldigt sich, dass er mir nicht mehr geben kann. Es ist noch fast schlimmer wie jemand, der sich entschuldigt, dass er nicht donaten kann oder nicht Mitglied werden kann, weil aus welchen Gründen auch immer. Sofort aufhören damit. Aufhören mit die fetten Donations. Aufhören mit die, es ist, was rede ich eigentlich? Was rede ich eigentlich? Es ist euch doch sowieso scheißegal. Es ist euch scheißegal! Hör auf damit! Ja, da! Merci dir. Ja, trotzdem nochmal da. Was soll ich machen? Ich sag in allen Ernsten, jetzt auf damit, geht's weiter. Ich schrei euch an, geht's erst recht weiter. Ich sag merci, geht's auch weiter. Was laber ich eigentlich? Komm, hör mir auf. Ein Trailer ist rausgekommen für Assassin's Creed. Ja, lustigerweise weiß ich jetzt schon, wie der Assassin's Creed Trailer ausschaut. Nämlich wie die letzten 28 Assassin's Creed Trailer, bloß mit einem Japan-Skin. Und mit einem Woke-Charakter in der Mitte drin. Wer mir jetzt halt lang daherkommt mit, der Dampfler hat's auch geschrieben gleich, es hat aber wirklich einen gegeben. Ja, genau, es hat genau einen gegeben. Genau einen hat's gegeben. Komischer Zufall. Ja. Oana hat's geben. Im weltoffenen, wie hab ich's geschrieben? Wie hab ich geschrieben? Im weltoffenen feudalen Japan. Genau, da hat's genau oan geben. Und das war's dann. Ma, hast du Glück, dass ich PayPal hass wie Sau und keinen Account mehr hab. Ja. Warum, das tät mich jetzt, warum PayPal hassen? Jetzt net, dass du oan mochen sollst und dass ma was herdonaten sollst, weil es gibt eine Million andere Möglichkeiten, dann kauf dir ein T-Shirt oder was weiß ich, was du tust. Es ist einfach nur interessiert, warum. Und um genau den geht's. Ja, wie kommt's, wie konnte das passieren in der jetzigen Zeit? Glaubwürdig, sehr glaubwürdig. Normaler Glaub, aber das ist mir auch noch vollkommen wurscht, sag ich dir, wie es ist, das ist mir bloß aufgefallen, weil ich auch Assassin's Creed einfach auch hass. Was mir aufgefallen ist, schon wieder im Trailer, wenn da ein Samurai oani mit der Hellebarde semmelt, dann stehst du nimmer auf. Und liegst net bloß irgendwo im Eck hinten, schnaufst zweimal und stehst, na. Just don't. Assassin's Creed, ne. Lieben Gruß aus Österreich, 180 Euro ist bei mir Springende für einen ganzen Monat. Was ist denn Springende? 180 Euro ist bei mir Springende für ganzen Monat. Ja, Werner Kurzreiter, das weiß ich nicht, ich kann grad nicht rausfinden, was dei Autokorrektur mit Springende gemeint hat. Oder was du gemeint hast und dei Autokorrektur gemeint, du meinst Springende. Ich glaub nicht, dass du Springende meinst. Der Bernie hat was gefragt, lies weiter oben, fauler Sack, und der Link zu Wimp gehört aktualisiert, bitte, danke. Ein Link zu Wimp aktualisier, wenn's ich sag. Der Link ist übrigens tot, also die alte Version ist tot, die ist jetzt seit über einer Woche online. Es kommt eine neue Version und zwar wahrscheinlich morgen oder übermorgen im Laufe des Tages. Schreib ich dann ins Discord. Ich werd wahrscheinlich auch langsam einen eigenen Kanal machen für den Feedback-Schmarz, dass sich nur da drin unterhalten wird drüber, einen Download-Kanal, wo ich die Versionen rein tun kann und drunter schreiben kann, grob, was ist neu gemacht worden, sofern ich mich noch dran erinnert, weil ich, ich sag einmal, maximal alle 2, 3 Wochen eine neue Version online stelle. Wir sind jetzt bei 0009 und es ist einiges neu. Wann Wimp auf GitHub mit Nightly Build? Was ist ein Nightly Build? Muss ich schnell googeln. Ist das wieder irgendein Crack-Scheiß, sonst irgendwas? Nightly Build. Was ist das? A daily build or nightly build is the practice of completing a software build of the latest version of a program on a daily basis. Diesen Begriff kenne ich nicht, Sprengi. Obwohl ich ihn wahrscheinlich kennen sollte. Was bedeutet das genau? Das ist so. Muss ich mir in Ruhe durchlesen. Die tagesaktuelle Version. Ach so, meinst. Ach so. Ja, jetzt macht's Sinn. Nightly Build, ja. Ja, das ist oft einmal Schwachsinn, natürlich, weil ich das Spiel ja über Nacht, wenn ich weggehe vom PC, auch mal broken liegen lass und am nächsten Tag weitermach. Und das ist eigentlich permanenter Zustand. Da sind 1000 Testvariablen irgendwie eingestellt. Momentan ist der Boss, rennt mit fünf Leben umeinander und bewegt sich nicht. Und hab aus Versehen ein Build draus gemacht. Aber weißt du, was ich rausgefunden hab? Wenn man den ganzen Schrott, der nicht im Speicher ist, nicht in den Build eipackt, damit's 2 Gigabyte hat. Stoshi, ich lese gleich. Und zwar, dass er nur Sachen in den Build hineinpackt, die ja wirklich im Spiel vorkommen. Und jetzt hat das Spiel gepackt, glaube ich, nur so 700 Megabyte und entpackt dann 800 oder 900. Was schon eher in die Richtung kommt, langsam mit den Models drin und Texturen drin und Materials drin und so weiter und so fort. Stoshi, sauschlechte Erfahrungen, mit denen ich gehabt hab. Damals PC-Zeugs verkauft und ein wenig sauber betrogen worden. PayPal hat's nicht gejuckt. Die Sache ging circa 4 Jahre, bis ich mein Geld wieder gehabt hab. Okay, das ist natürlich wahrscheinlich ein ganz krasser Extremfall, weil solche Sachen hab ich auch schon gehabt, in beide Richtungen. Also nicht, dass ich betrogen hab, sondern dass mich entweder ein Händler beschissen hat oder sonst irgendwas. Hab noch nie Probleme gehabt. Ganz im Gegenteil sogar. War da immer sehr zufrieden und die waren immer sehr, vielleicht hab ich Glück gehabt, oder wahrscheinlich hast du einfach eher Pech gehabt. Sagen wir's so. Aber na gut, natürlich, ist natürlich nachzuvollziehen. Der Appa, da schau ich. War schön, wenn die alten Versionen noch verfügbar wären, dann kann man die Spieleentwicklung sehen. Geht leider nicht, weil mein Google Drive leider Gottes zu wenig Kapazitäten hat dafür. Und ich hab keinen Bock, da dafür Geld zu zahlen. Also für, und mehrere, eventuell mach ich einen extra Google-Account für Wimp. Dann hab ich 50, was sind's drin? 15 Gigabyte, glaub ich, vielleicht in der ersten Zeit sogar 50. Dann kann ich's eine Zeit lang drin lassen. Ja, das ist ja schon 15 Jahre. Ja, okay. Dann sitzt der Hass tief. dann sitzt der Hass tief. Wennst seit 15 Jahren. Aber gut, bei mir ist bei der Telekom so. Bei mir ist bei der Telekom so, die haben mir dermaßen das Kraut ausgschütt, die werden von mir nie wieder einen Cent Geld sehen. Nie wieder. Nie mehr wieder. Deswegen kann ich's nachvollziehen. Auch wenn wahrscheinlich ich Pech gehabt hab in dem Fall. Aber gut. Aber ich werde sehen, was sich machen lässt. Den UE 5.4 Update Schlaganfall behoben, ja. Also für mich nicht. Nein, jetzt sag ich's euch nimmer. Soll eine Überraschung sein. Im Discord mach ich einen extra Kanal irgendwann bis zum Wochenende oder am Wochenende. Ich bin halt auch noch mit der Kich beschäftigt und so weiter und so fort. Lad ich zumindest, wenn ich keinen Kanal mach extra, der dann anständig ausschaut und so, dann post ich's zumindest in die Ankündigung ein, morgen oder übermorgen oder am Wochenende. Da könnt ihr es euch dann runterladen, einfach starten, los geht's. Maxi, Schluss jetzt. Chefi, sorry, die erste Nachricht hat's nicht geschickt, aber auf jeden Fall schönen Gruß aus Braunau am Inn. Weißt, was du jetzt kriegst? Du kriegst jetzt die Late-Night-Tröte von mir. Mehr! Das soll nicht mehr, mehr heißen, sondern merci jetzt heißen sollen, aber es macht natürlich überhaupt keinen Sinn. Maxi, merci dir. Schluss jetzt. Du brauchst dich bei mir nicht entschuldigen oder zu sonst irgendwas. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich da dazu sagen soll. Bitte zusammenreißen. Ich hoff, du weißt, was du tust. Please. Es ist okay. Ich freue mich sehr. Dankeschön. Danke, danke, danke. Tausend Dank. Aber please, chill. Maxi, merci dir. Ich wollt mir schon Hate-Shirts machen lassen. Ja, Telekom ist direkt dahinter. Ja, nie wieder und ich halt schon recht lang durch. Ja, du, wenn du jetzt 15 Jahr kein PayPal-Account nicht gemacht hast dann und irgendwie durchgekommen bist, dann kommst du die nächsten 15 auch noch aus damit. YBO und Bora Bayer haben's eh beantwortet, alles gut, Jeff. Was haben denn die beantwortet? Das ist wahrscheinlich schon wieder Zettel, ja. Stimmt, ist an mir damals vorbeigegangen, aber jetzt müsste die Erwartungshaltung eine andere sein. Jetzt weiß ich nicht mehr, um was das gegangen ist. Ich weiß nicht, um was das gegangen ist. Kauft lieber ein Merch zefix. Mir mit dem Finanzamt. Ich weiß nicht, von was ich red. Ich bin ein bissel lost jetzt grad. Bin ich ein bissel lost. Naja, gut, ist aber auch schon 10:30. Damit tät ich sagen, beendet mer, ja, die Woche schon wieder. Kruzifix nochmal. Ja, Freitag kann ich leider nicht. Sag ich, wie es ist, ich mag momentan keine Streams. Ich hab nix gegen Wochenendstreams, auch im Sommer nicht, sag ich, wie es ist. Ansonsten werkel ich irgendwann in der Nacht an meinem Spiel, aber dann ist genau das Gleiche, da kann man auch einmal streamen. Warum nicht? Das tun mer schon wieder, aber erst wenn die Kich fertig ist. Weil mir jetzt einfach immer Leut da haben und ja. Oh, der Ego fragt mich noch was. Neue Diablo 4 Season schon angezeigt? Na, ich sag das, wie es ist, aus Diablo 4 ist dermaßen die Luft raus, da können sie die Items noch tausendmal umbauen. Ich weiß nicht. Vielleicht luer ich mal rein übers Wochenende, schauen wir mal. Schauen wir mal. Aber stickt mir überhaupt nicht. Ich weiß nicht, warum. Weiß, vielleicht, wenn ich anfang. Ich hab einfach immer noch vor einem Monat die 100 Stunden Last Epoch Action RPG, die sitzen immer noch tief und ich hab grad keinen Bock auf Action RPG, so. Irgendwie. Da bin ich gesagt, das Barfuß ist gleich Bloßhappert, heißt aber offensichtlich nur in Österreich. Nein, Bloßhappert gibt's bei uns nicht. Nein, das hab ich nicht, ich hab vorher schon im Überfliegen einmal kurz irgendwo was von Bloßhappert gelesen, aber dann nicht fertig gelesen. Aber Bloßhappert gibt's bei uns nicht. Nein. Das hab ich auch noch nie gehört, muss ich ganz ehrlich sagen. So, Freunde der Sonne, ich bedanke mich sehr fürs Zugucken. An alle, die Spaß an schnelle, fetzige Spiele und Roguelikes haben und gern farmen, Spiel spielt sich butterweich, schaut super awesome aus, Soundtrack ist geil, Vertonungen sind geil. Zur Story kann ich nix sagen, weil mich Story immer sehr wenig interessiert, aber offensichtlich steckt sehr viel, ist schon die griechische Mythologie, ja, mit Odysseus und Aphrodite und was weiß ich was drin. Und daraus hat man so, ja, hat man einfach rundum ein Spiel gebaut, das sich jetzt schon sehr, sehr rund anfühlt und schon extrem weit ist. Hab ich zumindest das Gefühl. Also, keine Ahnung, da hab ich schon Spiele in der Early Access gesehen, da war ich froh, wenn's Menü gegangen ist. Wie meins zum Beispiel. Bin aber auch nicht in der Early Access. Und ich hab keinen ersten Teil, der sich 1 Million Mal verkauft hat. Den hab ich auch nicht. Und ein Entwicklerteam von 50 Leuten hab ich auch nicht. So. Vielen Dank fürs Zuschauen. Danke an die ganzen Donations. Einige vereinzelte haben halt wieder leicht aus dem Ruder gelaufen, wie zum Beispiel der Maxi. Schluss damit. Donation-Verbot nächste Woche. Übernächste Woche und überübernächste Woche. So sieht's aus. Mir sehen wir uns am Montag. Noch eine Runde Kebab. Kebab rein. Un des, mit der ma ganz furchtbar viel vorkochen. Sag ich dir freiwillig, wie's is. Und am Mika geht's endlich los mit einem neuen, hoffentlich, mir wissen es ja nicht, wahrscheinlich sehr guten Spiel, das ausschaut, als das glaub ich erst, wenn ich selber seh, wie das Spiel ausschaut. Und dann wird das erste Mal diese Grafikkarte da drin in Anspruch genommen. Da bin ich sehr gespannt, auf das hab ich hart Bock. Und da kann's, ja, ich möcht's auch nicht schon wieder fertig gezockt haben auf 2 Wochen, deswegen am Freitag gleich Hellblade weiterspielen ist wahrscheinlich schwierig. Noch dazu ist noch viel schwieriger, da geht dann meine Arbeit mit der Küche wieder los, mit Bondling und dann die tatsächliche Küche aufbauen, weil dann geweißelt ist und hoffentlich putzt ist. Naja, wir werden sehen. Vielen Dank. Leave a like if you liked. Schöne Grüße an die Nachschau-Squad, Triple F für die Moderatoren. Der Hirschi noch schnell hinten reingeschissen. Gute Nacht. Hab ich mich wieder verpennt? War's was Gescheites? Spiel ist sehr gut. Spiel ist sehr gut. Ist aber halt was Eigenes. Ja, es ist Gameplay. Heute war Gameplay-Stream. Aber Spiel ist, ich tät ihm gradaus. Der einzige Negativpunkt ist das Repetitive da am Anfang. Ob das auf Dauer Spaß machen kann, weiß ich nicht. Ob man's irgendwann überspringen kann, weiß ich auch nicht. Darum 8 von 10. Spiel kriegt 8 von 10. Aber für das, dass es unter 30 Euro kostet und nagelneu ist und ein großes Spiel ist, 8,5 von 10. Bis jetzt nach den ersten 2 Stunden. Und jetzt schleicht's euch davon. Hirschi, merci für den Resub. Kuss auf die Nuss, wir sehen uns am Montag. Vorab ein schönes Wochenende. Ich weiß, ich bin 2 Tage hier, aber das ist mir scheißegal. Jetzt schaut's, dass ihr Land gewinnt's. Habe! Hat das irgendjemand verstanden, was ich da gerade reingetrötet hab? Ich hab „Habe Brot“ gesagt. Habe! So, der Mindmaker, ich weiß nicht, ob er da ist, aber ich schenk ihm ein Battle. Er hat danach gebeten, er hat darum gebeten, dann soll er das haben. So, Achtung, hauen Sie sich hinein. So, ich drück da, Stream beenden. Okay, tschüss! Bring, ich muss einen Screenshot machen, ich muss beide Hände heben, ich kann nicht auf Stopp drücken. Ich hoff, du hast es. Und jetzt schleichen wir uns. Habe die Ehre. Strapse nicht vergessen!